Wenn ich nix mehr von der Hintergrundmusik hör, wenn ich 6 Reine da hab, was ist da schon wieder los? Wehe, ist irgendwas schon wieder hin, dann krieg ich en Vogel. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir freiweg, wie's ist. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, die Reise soll beginnen heute mit God of War. Ich hoff, dass ich mich jetzt irgendwann einmal selber hör, weil sonst ist der Stream schon wieder im Arsch. Das ist nix. Timmy Boy ist schon wieder der Popomann vor dem Herrn, der in derselben Sekunde draufdrückt wie ich. Jetzt komm, YouTube, komm. Hopp. Komm. Komm. YouTube, magst? Magst, magst net? Hä? Was ist da los? Ich schau mal, was da los ist. Da unten steht halt, mir wären live. Ich muss ja net auf Stream starten drücken, aber irgendwie, was da los ist? Ah, da schau her. Heut einmal 50 Sekunden, YouTube. Herzlichen Glückwunsch. Jetzt drück ich dann bald e Minuten vorher drauf, weil langsam klangt's mir. Kriminalfeier, Himmel, Herrgott, Zeug. Hintergrundmusik geht auch net. Muss ich die vielleicht bloß lauter drehen? Warte mal. Warte. Nein, das hilft auch nix. Hört sie die Hintergrundmusik? Ich hör's net. Ja, ist eh scheißegal, keine Ahnung. Jetzt hab ich mir extra Mühe gegeben. Er hat sich einmal Mühe gegeben. Hab ich! Ich bin's, Pierre! Freitag, 20 Uhr. Heute ist der Tag, an dem wir's endlich ausgesessen haben. Ich weiß nicht mehr genau, wann wir God of War 1, das Reboot, halt das neue, am PC gespielt haben, wie's finally endlich einmal gekommen ist. Aber ich glaub, es darf so Anfang 2021 gewesen sein. Oder? Kann's so 3 Jahre her sein, weiß ich nicht. Kann's grob, Stuckerer, weißt du selber, das kann's hingehen. Bin ich gespannt. Und jetzt haben wir's endlich ausgesessen. Hör weg! Bist du da nicht schon seit Ewigkeiten? Keine Ahnung. Welcome to the squad. Ist ja schon wieder Member Freitag oder was? Mika haben wir keinen gehabt. Was ist das? Herr Kahner, habe die Ehre, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre an den Kahner, wer da nicht mitmacht, ist eine Kackfrisur. Du kriegst das Hackel to the face. Opa, mir ist wieder ein Resub. Hackel to your Schnabel. Hackel to the Schnabel. Ich bin sehr gespannt. Sehr oft ist sich gewünscht worden, vor allem nachdem wir das erste God of War gespielt haben, boah, das ist das Neue kommt. Ah, spielen wir das, spielen wir das, haben wir aber keine Playstation nicht, die hab ich mir mal ausgeliehen für The Last of Us 2. Und dann wurde mir schon angeboten, ob's mir für God of War auch noch gelingen wird. Da war ich noch abgeneigt und hab mir so gedacht, so, ja, das ist so ein 30-Stunden-Schinken, Alter. Ob wir den im Stream packen, ich weiß es nicht. Und ob's nicht nach dem achten Mal dann langweilig wird oder was weiß ich, sowohl zum Spielen als auch zum. Weißt du, was du mir kannst? Seit gestern gibt's es für den PC. Da wird jetzt einfach reingepimmelt, dann werden wir schon sehen. Sprengi! Sakrafix, 4 Jahre, apropos vier. Wo sind vier Koalabären auf dem Pferdl? Die eukalyptischen Reiter. Halt doch dein Maul. Du warst doch die letzten Streams nicht da. Oder? Da ist Nivea von hier nach hier. So sieht's aus. Kaum ist er wieder da. Hier. Sprengi, merci dir. Löwen Sepp, habe die Ehre, Birger, ist fucking schöner Stream, Hackelberger, Hashtag Saufen, hauen Sie sich hinein, merci dir. Philipp der Vlogger, habe dritte übrigens der Vlogger 2, wo ist denn eigentlich der Vlogger 1? Das, glaub ich, frage ich jedes Mal, wenn du das sagst. Frage ich jedes Mal. Ja, ich weiß es auch nicht. Ist mir aber auch völlig wurscht. So, das ist ein zweiter Account oder so. Das hast du mir schon einmal gesagt. Das hast du mir schon einmal gesagt. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich glaub schon. Vlogger, merci dir. Herr Auhofer, gemütlich ein Bierli trinken und den Bürgermeister zuschauen. Das ist aber ein geschmeidiger Freitagabend. Merci für 20 Monate. Safi, merci für die Zwiebel. Viel Spaß beim Hackeln. Das ist wieder Genuss. Ich bin so gespannt, Alter. Es ist eines der bestbewertetsten und beliebtesten Spiele, die jemals gemacht worden sind. Ähnlich wie The Last of Us 2. Ich gehe schwerstens davon aus, dass das ein gutes Spiel ist. Geh ich schwer, mache ich mir keine Sorgen. Was ich allerdings vorher schon, vor einer Stunde oder so, habe ich ein GameStar-Video gesehen zum God of War Release. Es soll technische Probleme geben. Wie aber irgendwie immer, wenn Sony irgendein Spiel für den PC portet. Für alle, die sich gar nicht auskennen, was labert der Typ da? Herr Damböck! Das ist ein guter. Endlich! Qualitätsbierbert! Bierbert! Oh, hab ich ein G eingeschmuggelt, obwohl da gar keins ist. Herr Damböck, Schluss mit dem Zehner und am Freitag bin ich immer zu meiner Belustigung da, nicht zu einer. Und am Rest natürlich auch. Dankeschön. Marvel Maniac, nächstens sind die 2 Jahre voll, leck fett, was eine geile Zeit bisher. Birger Pro, Birger vor Bundeskanzler. Nein, lieber nicht. Lieber nicht. Nein, lieber nicht. Birdlike, du mit deinen Competitive, geh du Deadlock abkacken. Damböck, merci dir, Xenomorph, merci. 48 Mal, das ist lauter Geschubste. Lauter Geschubste jetzt hier. Vor 4 Jahren, was haben wir vor 4 Jahren da? Ja, das kannst du so auf den Horror Oktober hingehen, gell, so ungefähr. Da schwappt so wieder ein paar rein. Kann lustig werden. Geht los übrigens am Montag in der Woche. Ja, ich hab auch Bock. Geht so. So, Kinder. Wo waren wir? Hat irgendjemand noch die Story von God of War, ich sag jetzt einfach God of War 1, im Hinterkopf? Ich nur noch so grob. Ich weiß, dass unser Frau gestorben is und die Mam vom Buam halt. Und dass mir ihr Asche am Berg verstreut haben. Was mir aber sonst so alles angestellt haben im Detail, das weiß ich nimmer. Das sag ich dir freiwillig, was is. Mir haben, glaub ich, irgendwie an Odin seine zwei Kinder haben mir erschlagen oder drei. Das weiß ich noch. An riesen Drachen haben mir erschlagen, das weiß ich auch noch. Und den anderen Typen da, das war der Buam von der Waldhex da, da wo mir das Fackel erschießen wollten oder so, und das war aber nicht so gut und mehr weiß ich nimmer. Aber ich hab schon gesehen, es gibt einen Flea Frankie! Lucky, Griedelwurzler, was ist da los? Wo hingehört? Flea Frankie, da bist doch du auch schon seit Ewigkeiten. Ich weiß nicht, was ist denn da los? Was ist da, da resubben? Ich weiß nicht, was da los ist. Da resubben immer dieselben Leute. Is eh wurscht. Ja, einziger Inzestverein is das da drin. Kniddelwussler, sauber einihackeln, merci dir, Luki, merci dir, Flea Frankie, ab in den Chat, habe die Ehre, Flea Frankie, danke für deine Mitgliedschaft, welcome to the squad. Der Sonntag Ruhetag ist auch am Start. God of War war mein zweiter Stream nach DayZ. Haben wir das dann erst im Februar, März so gespielt? Weil normalerweise spielen wir DayZ so im Januar umeinander, wenn wir's spielen. Kann ich mich nicht mehr erinnern, das ist schon so lange, ich weiß nicht. Ich weiß schon nicht mehr, was letztes Wochenende war, Alter. Was laber ich eigentlich für einen Scheiß? Das verdammte Spiel ist immer noch so teuer. Was, das ist gestern rausgekommen, du Zipfeladam. Also, nochmal kurz, weil ich sag, es kommt für den PC, für die Leute, die das nicht ganz so verfolgen. God of War Ragnarök gibt's ja schon seit einem, mindestens, oder seit 2 Jahren. Weiß ich jetzt nicht hundertprozentig. 2022 ist, glaub ich, rausgekommen. Aber halt Sony exklusiv für PlayStation und Konsole. Darum haben wir's nicht gespielt. Gestern ist aber für den PC gekommen. Ja? Und jetzt kann ich auch spielen. Erfolgreich ausgesessen, tät ich sagen. Und darum voll rein in das Kerble. So schaut's aus. Damit, just merci, Alter! Just merci, Alter. Meister, war zum Schluss nicht der Bua der Loki? Ja, genau! Stimmt! Stimmt, es hat sich ja im Laufe der Zeit hat sich dann herausgestellt, dass es seine spartanischen Kräfte da so außerdüdeln, mit denen er noch nicht so ganz umgehen kann, ob er am Schluss damit umgehen kann, das weiß ich nicht mehr. Und ja, auf so einer Wandmalerei oder so ist dann irgendwann rausgekommen so eine Prophezeiung, glaub ich, auch, dass wir sterben und er ist so irgendwie, ja, was weiß ich. Es gibt einen Rückblick. Das hab ich schon gesehen. Ich hab das Spiel mal kurz gestartet, aber den werden wir uns jetzt in aller Ruhe erst einmal anschauen. Ja, ich werde versuchen, mich so gut ich kann auf die Story zu konzentrieren. Wenn ich wieder irgendwelche Fragen so, Alter, woher ist das jetzt? Wo kommt der her? Was soll das? Dann, weiß ich, dann brauch ich euch. Für das hab ich euch dabei. Ansonsten, ich erwarte eine epochal erzählte Geschichte mit sehr viel Cutscenes und Zwischensequenzen. Ja, irgendwas da! Servus, bin mit Abstand mein Lieblingsstreamer. Bist, Entschuldigung, ja, bin ich, ja. Abstand mein Lieblingsstreamer. Auf einen mega geilen Stream, Hashtag Zerpimmelung. Es ist trotzdem zu viel, Herr Auer. Vor allem an Freitagen, wo ich zu meiner Bespaßung da bin und nicht zu einer. Lennart! Kuss auf die Nuss, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Wolfric! Und Casanova. Weiß ich nicht. Der Gesichtsausdruck beim Nageln. D. Ist auch schon 5000 Jahre alt. Herr Wolfric, merci dir! Ich lese noch bevor, falls ihn irgendjemand nicht verstanden hat. Herr Max Kahner, merci für den Resub. Was ist der Unterschied zwischen Jesus und Casanova? Der Gesichtsausdruck beim Nageln. Sehr schön, sehr schön. Kann man schon mal machen. Ja, der geht immer, der geht immer. Ach so, Space Marine Fortsetzung mit Hackel und Schultel. Ja, so ein bissel. Ich hab gestern ein bissel Space Marine weitergespielt. Ich bin jetzt mittlerweile aufs Chaos getroffen und so weiter und so fort. Und so einen Bossfight hab ich auch endlich einmal gekriegt und die Sprungmodule haben wir nochmal gekriegt. War ganz cool. Aber ich bin noch nicht durch. Schauen wir mal, ob ich das im Laufe der nächsten Woche schaffe. Wochenende. Morgen bin ich nicht da. Morgen hab ich wahrscheinlich einen Atomrausch. Dann krieg ich den Sonntag auch wieder nicht mit. Und dann, Montag geht's dann schon wieder. Ja, zumindest, ja, da muss dann gehen. Hilft nicht. Meister, merci für den Zwickel 50. Wichtig war Fotzen halten, wenn sie im Spiel schmatzen. Ah, Meister, muss ich dich enttäuschen. Ich weiß, du bist saumäßig lang dabei, darum sagst du es wahrscheinlich auch, aber ich streng mich an, okay? Ich streng mich an! Ich streng mich an, dann möcht ich einen Spam mit Fotzen halten, Alter. Fotzen halten, Alter! Hashtag Sus. Ich glaub, auf Türkisch heißt auf Türkisch nicht Sus, sei leise oder halt's Maul. Und das ist der Arschloch. Das ist unser Sus. Verstehst? Bappen zu, hört sich doch gut an. Ein Trainer, Bappen zu. Das machen wir. Hashtag Bappen zu. Wenn er wieder das Maul nicht halten kann. Ich streng mich an. Ich hab keine Ahnung, ich hab immer so das Bedürfnis, Einfach das zu kommentieren. Frag mich nicht, warum! Stefan, merci für den Fünfer! Hab as Spui auf 100 Prozent durchgespui, weil's so guat war. Oha. Ja, da lass ich mich jetzt nicht abholen. Merci dir, ich glaub, dass es gut ist, wir werden sehen. Flea Frankie, was neu? 32 Monate YouTube kaputt. Scheiß YouTube, Alter. Flea Frankie, sag ich doch. Ja, das weiß ich, ich kenne meine Pappenheimer. Pappenheimer. Lümzepp, Freitag 14 Uhr Streams waren schon legendär. So lang bin ich mindestens schon dabei. Ja, das war dann 2018 rum. Kann dann noch 2017 gewesen sein. Ah, das ist lang her. Kruzifix, 8 Jahre her. Geh, halt doch dein Maul dann. Wir haben miteinander alle erwachsen, Mensch, ja? Ich war zwar im Ausweis schon lang vorher erwachsen, aber im Hirn, ja, lass bleiben. So, Kinder, Leute, Dankeschön. Tobi, merci dir, Sonntag, Ruhetag. Was ist ein Magier, der seine Magie verliert? R. Ach, halt doch dein Maul. So, mach die Donations aus, jetzt wird's. Ich hab übrigens eine Umfrage gestartet. Wer kennt Ragnarök schon und hat's schon ganz gesehen? 27 Prozent, also ein gutes Viertel von euch sagen, kenn ich schon, der Rest nicht. Das ist natürlich gut. Ja, gut. Ja, totaler Krampf, sonst ist das ganze Bude wieder voller Backseat-Seppen. Weißt du selber, was es ist. Wir kommen jetzt da noch der Franzen. Habe die Ehre auf einen geilen Stream, das hoffe ich auch. Ich starte jetzt das verdammte Spiel. So sieht's aus. Also, ich erwarte brachial gute Grafik. Ich erwarte brachial gutes Gameplay mit Kampfsystem, für das ich wahrscheinlich wieder 8 Stunden brauch, bis ich drin bin, aber ist ja scheißegal. Ich erwarte eine gute Story und ich erwarte eine epochal erzählte, wie soll ich sagen, eine epochal dargestellte Inszenierung mit Cutscenes und mit so Quicktime-Events und so weiter in die Bossfights und was weiß ich. Das war im Einser schon sehr gut gemacht und das ist das Einzige, was ich haben will. So, Schnauze halten, umschalten, los geht's! Meine sehr verehrten Damen und Herren, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Warum sehen Sie nichts? Ich hab's doch extra schon eingestellt jetzt. So, und wenn ich die Grafik von ihm schon wieder sehe, was definitiv Ingame-Grafik ist, wenn ich jetzt halt guessen müsst, dann hab ich eh schon wieder, zuckt's eh schon wieder in der Hosen drin. So, jetzt halten wir unser Maul, wir schauen uns God of War 1 Zusammenfassung an, okay? Laut, laut, ja, ich hab schon gehört, das war aber bloß das Intro, glaub ich. Hoffe ich. Das werden wir gleich sehen. Werden wir gleich sehen. Ich halt jetzt mein Maul. Zurücklehnen, zuhören, aufpassen. Inklusive mir übrigens auch. Die Mutter des Jungen ist tot. Wir sollen ihre Asche verstreuen. Auf dem höchsten Gipfel aller Welten. Die Götter dieser Welten sind Außenseitern nicht wohlgesonnen, glaub mir. Du bist eine Göttin. Einst Anführerin der Wanen, ja. Aber nicht mehr. Es lebt nur eine Person, die euch an euer Ziel bringen kann. Schneidet mir meinen Kopf ab. Odins Auge ruht auf dir. Vor allem, seit du angefangen hast, seine Sippe auszulöschen. Hier entschied ich mich für ein normales Leben als Mensch. Aber die Wahrheit ist, ich wurde als Gott geboren. Und du ebenso. Wir tun, was immer wir wollen. Es hat Konsequenzen, einen Gott zu töten. Mutter. Nein, zurück, Kratos, das hat nichts mit dir. Nein! Nein, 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 nein. Mein Sohn, mein lieber, süßer Sohn. Und Mutter, da, sie war eine Riesin. Ich bin ein Riese. Aber eine Sache verstehe ich nicht ganz. Die Riesen nannten mich Loki? Das klären wir ein andermal. Okay, das war jetzt etwas sehr schnell zusammengeschissen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hab nimmer gewusst, dass seine Frau eine Riesin war. Dann ist er quasi eine Mischung aus Spartaner und Riese, der Kleine. Und heißt Loki. Ist er der Loki? Ich weiß jetzt, also recht viel ausgesehen hab ich jetzt da nicht. Wer war, also der eine, der da seine Mam erwürgt hat, das war der Bösewicht aus dem ersten Teil, das weiß ich noch. Ob er sie dann umgebracht hat, weiß ich nimmer. Wir haben auf alle Fälle ihn umgebracht. Sie, die Hex, hat uns dann nimmer mögen, das weiß ich auch noch. Dann den Kopf, den weiß ich auch noch. Den hast du die ganze Zeit am Arsch hinten dran, der labert irgendeine Scheiße. Und ja. Loki ist gleich Veräppelgott. Ja, ich weiß natürlich, wer der Loki ist. Zumindest grob. Aber ja, Freunde der Sonne, da pimmelt man jetzt nicht lang umeinander. Ich weiß auf alle Fälle, was jetzt echt ärgerlich ist, warum hat man die letzte Szene aus dem ersten Teil nimmer gesehen? Es grenzt eh schon an ein Wunder und das spricht eigentlich nur fürs Spiel und seine Geschichte und wie das Spiel ist und war, wenn ich nach 3 Jahren noch überhaupt Bruchteile aus der Geschichte weiß. Das spricht nur fürs Spiel. Was ich aber auch noch weiß, Sag ich das jetzt vorher oder lass ich's einfach passieren? Ja, lass es einfach passieren. Wir drücken auf neues Spiel. Was haben wir da? Ich bitte um Gnade, ausgeglichenes Erlebnis. Wir spielen immer auf normal, das haben wir schon immer da. Wer meint, das ist ja nicht so viel Pro-Gamer, halt einmal. So! Geht das nahtlos über, möcht ich sagen, ich möcht's hoffen. Wo haben wir noch in einer Eishöhle? Was haben wir da für Sachen? Ich weiß es nicht. Ist das da, wo die Asche von der Frau drin war oder irgend sowas? Oh, er ist ein bisschen emotional. Es ist ein Sackel Zement. Vollidiot. Expelliarmus! Was tut denn da jetzt? Ich mag jetzt Zeit zum Schnitzen, Alter. Gut, es ist aber auch noch keine Geschichte losgegangen, keine Ahnung, was passiert. Ah, da kommt der Bubi. Ich glaub, ist auch ein bisschen älter geworden und ein bisschen größer geworden. Im ersten Teil war das erste, was wir da haben, so ein Hirsch jagen, das weiß ich noch. Jetzt kann er's offensichtlich selber. Hunger? Größer geworden, hä? Wo ist der Loki-Bub? Papa hat da Pfeile gemacht, schau hin. Was war denn sein Anhänger gleich wieder? Das weiß ich nicht mehr. Wohin jetzt? Heim. Der Sturm wird stärker. Ich mach sie fertig. Wie ein Kanisterkopf ist er. Also nicht er, sondern der Bub. Nein, stimmt was nicht. Ja, da mein ich wieder mit dem Blutpostboten einezipft oder so. Stimmt, das hab ich noch vergessen. Ich erwarte auch einen großartigen Soundtrack. Sehen wir unser Hackel mit den Runen drin, oder was auch immer das war, weiß ich nicht mehr genau, aber damit haben wir auf alle Fälle unser Hackel gelevelt. So, jetzt tun wir mal die Karte wieder auseinanderwursteln. Gamepad am Start, los geht's. Ist komisch, die deutsche Stimme zu hören, aber sie passt halt doch echt gut. Ich weiß natürlich um die Qualität der englischen Stimme, aber die deutsche war auch grandios im ersten Teil. Da tu ich mir jetzt nicht an. Schau dir mal die Grafik an, Alter. Halt doch dein Maul. Halt doch dein Maul. Was haben wir denn da an der Hosen? Soll ich? Er ist schon wieder so grantig. Soll ich? Soll ich Taschenlampen halten und ins Maul halten? Weiß ich auch nicht mehr, was das ist, falls das im ersten Ding vorkommt. Zum Boden erst einmal gehen können, schau aus wie Volldepp. Oh, jetzt gibt's doch die. Bereit. Gibt's doch den Klopfer auf die Schulter vom Papa. Oh. Geil, dürfen wir jetzt Schlitten fahren? Oh, leck, der schreckt mich weg! Was zur verfickten Hölle? Was? Achso, ich muss das selber lenken, lol. Alter, so mal ein bisschen, kann ich da mal mit R sehen Sie sich um. Drücken Sie, um die Kameraeinstellung zu öffnen. Ich brauch keine Kameraeinstellungen über den Pro-Gamer. Hallo? Ja, das erste Mal wieder Hoffentlich konnte Fenrir schlafen. Vielleicht isst er ja etwas, wenn wir heimkommen. Du, der Fenrir. Ist sehr krank, Atreus. Ich weiß, aber gestern ging es ihm etwas besser. Kurzzeitig. Was war mit dem Fenrir? Wenn er nur weiter isst. Ich gebe ihn nicht auf. Schaut schon verfickt gut aus. Was aufs Box. Hörst du's? Der Untertitel von Falken ist wichtig. Ist sie das? Sie ist es. Ist sie wer? Das Symbol ist nicht weit. Oh Gott, nein, nicht schon wieder. Sei bereit. Scheiße, ich weiß überhaupt nicht, wer das ist. Fenrir, fahr! Oder ist das die Mom vom ersten Teil, oder was? So leicht würde sie nicht aufgeben, oder? Sie gibt nie auf. Bleib wachsam. Ach, das ist die Waldhexe aus dem ersten Teil. Oh Gott, was mach ich denn da? Alter, komm vorbei. Die Wölfe springen sogar komisch hin. Vater! Ah! Was ist B? Lass sie los! B, drück B! Alter, die ist fucking wütend, Alter. Wir müssen von ihr weg! Ich versuch's ja. Gott, ich hab grad wirklich schauen müssen, was B ist. Was hat sie? Okay, jetzt fangt schon mal auf alle Fälle sehr imposant an. Eigentlich in den ersten 3 Minuten schon, was ich haben wollte, und eigentlich mag ich's gar nicht haben. Los. Ein bisschen Slalom wölfeln. Kommt wieder her! Schon hin. Ja, freilich kommt sie wieder her. Ja, die ist wirklich scheiße wütend. Ja, kriegst du jetzt mal linken Ellbogen, rechten Ellbogen, linken Ellbogen, rechten Ellbogen. Wie viel Ellbogen hast du noch? Ich hab dich! Glotz to your face! Halt dich fest! Das Schutzsymbol ist nah! Okay, es hat nicht lang gedauert, bis es eskaliert. Bravi Hund, die Hund, wenn sie was tut, dann steh ich ab. Oh nein! Steh ich ab. Freya, wir sind nicht deine. What? Die ist wirklich scheiße kräftig, Mann. Das schaut aber nicht gesund aus. Das schaut nicht gesund aus, gute Frau. Gehst du mal zum Doktor? Bring mich nicht dazu! Ah ja. Mit dem Siemens Luftbogen geschossen. Alter, das Kanonenrohr. Gib ein paar Leute übersehen. Klaus, merci dir, wie, merci dir, 25, merci dir, Tobi, merci. Ja, aber 4 Minuten da und schon ist los. Schnell, schnell, schnell! Ich kann nicht schneller, ich hab keinen Knopf zum schneller drücken. Ah, ich seh einen Scheißdreck! Wir sind durchs Symbol. Geschafft! Was für ein Symbol? Gehen wir nach Hause. Specki! Schwartner! Los! Specki und Schwatzler. Im Ernst jetzt? Specki und Schwattlin! Specki und Schwattel! Tut mir leid, ich konnte nicht schießen. Das wollte ich auch. Ja, ja, du hast da keinen Bogen dahin gehabt, du hast einfach nur einen Pfeil in die Luft gehalten und zurückgefegt. Ich hoffe immer, sie lässt uns in Ruhe. Du hast sie gerettet. Ich habe ihren Sohn getötet. Gut, ja, die Siemens Luftbogen. Nach so etwas findet niemand Ruhe. Ja. Okay, wir haben jetzt offensichtlich hinter irgendeinem... Baldirs Tod hat wohl tatsächlich Fimbulwinter ausgelöst. Seit dem Tag schneit es ständig. Glaubst du, es wird je wieder besser? Irgendwann. Aber das Schlimmste steht uns noch bevor. Wir müssen stark sein. Ja, der Weltuntergang steht bevor, so wie ich das verstanden hab. So, haben wir jetzt wieder daheim in unserer geilen Holzhütte, oder haben wir jetzt da? Ich mach schon. Hegemann, Kuss auf die Nuss, merci dir. Und das mein ich da. Alles nahtlos, keine Ladescreens, es geht von Gameplay über in eine Cutscene und so weiter und das hat das Spiel, der erste Teil, so gut gemacht. Und da jetzt auch schon wieder. Ich nehm den Hirten. Schau den nicht an, den kleinen Teufel. Schau den an. Oh, da wird er aufgehängt. Leg los! Den hat er ener gejagt. Schau mal, wie groß die Wölfe sind. Was ist mit denen eigentlich los? Und die Steroide, was ist mit denen? Was? Ein Grinsen in sein... Was? Ein halbes Grinsen in Kratos Fresse, das kenn ich so nicht. Oh, jetzt haben wir da schon. Ja, Steven. Ich höre ihn nicht. Wieso hau ich ihn nur mit dem Schädel zu? Atreus. Fenrir. Alles in Ordnung? Weil mein Hackel weg ist. Wo mit meinem Hackel hin? Erst mal schauen, ich muss erst mal schauen, was da los ist. So, normal zuhauen. Fest zuhauen. Kriegen wir hin. Wie hat man gleich wieder was geworfen? Ah, I see. Und wie hol ich's zurück? Auf Y. Ah, okay. Und das muss ich mir wieder gewohnen. Wo muss ich denn überhaupt hin? Hab keinen Questmarker. Wo muss ich hin? Schau hi, was for schöne Hütten, dass mir baut haben. Am Schwartel und am Specki. Bin aber enttäuscht, dass ich net hiegeh kann und net auf Streicheln drucken kann. Ja, da bin ich enttäuscht. Bin ich enttäuscht, hätt ma besser, der Wille war da, glaub ich, aber man hätt's besser machen können. So, was ist da? Nein, da geht's auch nicht weiter. Na ja, gut. So, dann gehen wir halt da auf, wo's Licht brennt. Im Zweifelsfall, junger Peregrin Took, immer der Taschenlampe noch. Ah, da ist unsere Bude. Haben wir die im ersten Teil nicht zu Scheiße prügelt, wie der andere vor der Haustür gestanden ist? Da ist er noch. Ah, das ist der Fenrir. Na. Oh. Ach Gott, wie ich sowas hass. Ist schon gut. Alles gut. Ich weiß. Hast mir auch gefehlt. Wo ist dein Futter? Noch Hunger? Na komm schon. Du musst fressen. Friss. Was? Zu groß? Was? Kann Thema sein. Oh. Ganz brav. Stop it! Atreus, es ist bald soweit. Oh. Du musst dich bereit machen. Oh. Aber der Fenrir ist doch der brutalste von alle. Er frisst noch. Er will leben. Er stirbt. Game, what the fuck? Ist ein guter Junge. Wirklich tapfer. Schnell und stark. Aber jetzt ruh dich aus. Hörst du? Ich komme zurecht. Du kannst jetzt loslassen. Du musst loslassen. Sopna. Frau. Fick dich, Späh. Besu. Sopna. Ethan. Sopna. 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 Komm. Wir trainieren. Was? Nein. Es ist mitten in der Nacht. Die Nacht hält unsere Feinde nicht auf. Warum? Wozu? Immerzu trainieren wir nur. Immer. Es reicht nicht. Wollen wir uns ewig verstecken? Wir verstecken uns nicht. Wir wappnen uns für einen Kampf, für den wir nicht bereit sind. Los jetzt. Die Zeit läuft uns davon. Es heißt, auf Fimbulwinter folgt Ragnarök. Der Krieg kommt. Was auch immer Loki tun sollte, er sollte es jetzt tun. Ich sollte mich nicht im Wald verstecken. Ich sollte draußen sein, rausfinden, wer ich bin, wer Loki ist. Ich erlaube dir nicht, Götter zum Kampf zu fordern. Ich will mit niemandem kämpfen. Ich will nur Antworten. Und wenn diese Antworten zum Krieg mit Asgard führen? Vielleicht wollte Mutter das. Wir wissen nicht, was Mutter wollte. Und das werden wir wohl nie. Rick, merci. Synthetic, merci. Jetzt kommst du auch noch mit sowas daher. Kruzifix, stop it. I'm sorry. Hör zu. Lässt du mich mit Fenrir allein, bevor ich ihn begrabe? Also, dieses mürrische Gesicht würde ich überall erkennen. Darf ich fragen, was genau passiert ist? Der Wolf ist tot. Oh nein, nicht Fenrir. Wie kommt der Junge zurecht? Gar nicht. Nicht gut. Er will ihn begraben. Ah, verdammt. Was ist? Na schön, Bruder. Gute Nacht. Herr Binder, merci dir. Psst, ich darf net schmatzen während Cutscenes, hat's geheißen. Hashtag Bappen zu, hat's dann geheißen. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Binder. Danke dir. Oh Gott, jetzt kriegt er auch noch Flashbacks. Oder? Mir ist übrigens auch schon aufgefallen, dass das Spiel ein bisschen leise ist. Ich tu jetzt mein Mikrofon einfach weiter weg. Ihr müsst mir dann sagen, ob's das, ihr könnt's dann lauter dran. Bin ich nicht so laut? Kratos? Oh Gott, jetzt kriegt er auch noch einen Emo-Anfall wahrscheinlich. Sieht man die Mama mal? Das ist eine gute Frage. Ich weiß nicht mehr, ob man's im ersten Teil sieht. Kommst du mit mir? Entschuldigung. Tatsächlich. Nee, ja? Wo gehen wir jetzt hin? Ein bisschen im Wald spazieren, oder was? Faye. Bist du bereit? Du gehst als Sesse Ymir persönlich auf deinen Schultern. Das ist deine Jagd. Ich folge dir. Na schön, Sonnenschein. Frisch erlegt. Aber er musste nicht leiden. Das hab ich doch schon mal gesehen. Soll ich deine Grunzer verstehen? Sag mir, was du denkst. Wir jagen einen Jäger. Ein Wolf, ja. Jäger töten. Das ist der natürliche Lauf der Dinge. Deine Worte sind fehlgeleitet. Ist es jetzt die Vorgeschichte von Fenrir, oder wie? Ist schon gut, Kleiner. Wir wollen helfen. Nicht wahr? Nein, nein, nicht! Na los. Bin ganz langsam hingegangen, jetzt chill mal. Der kranke Wolf von jenseits des Symbols. Er hat einen Weg hineingefunden. Wie ich gesagt habe. Wir hätten handeln sollen. Es ging uns nichts an. Aber jetzt schon. So, kurzes Päuschen. Ich tät gern die Untertitel drin lassen, aber kleiner machen und weiter oben. Das müssen wir jetzt schnell rausfinden. Audio und Untertitel. Gesamtlautstärke, Sprache, Musiklautstärke, Effekt, das lassen wir alles, wie es ist. Controller-Lautsprecher. Wer zur Hölle hat einen Lautsprecher im Controller? Aber Sound im Hintergrund, Untertitel ein, Untertitelfarbe, Sprechername. Machen wir mal aus, dann ist es ein bisschen weniger. Texteinblendung, da muss ich, die brauchen wir nicht. Richtungsweiser brauchen wir auch nicht. Größe der Untertitel. Groß. Na, klein halt. Hintergrund der Untertitel brauchen wir nicht. Unschärfe des Hintergrunds können wir eigentlich auch ausmachen. Dass die nicht so viel. Ich tät so das Stickerl kleiner machen gern und nach unten, aber das scheint nicht zu funktionieren. Die PS5 hat Lautsprecher im Controller. Braucht's das, frage ich mich. Braucht's das? Jetzt zock ich seit über 30 Jahren. Ich hab noch keine Lautsprecher in meine meinem Controller braucht. Zu was denn? Stimmen verstärken. Passt die Audiomischung an, um die Klarheit der Charakterdialoge zu verbessern. Das dun ma mal ein. Das hört sich doch gut an. Das hört sich doch gut an. Oder? Ja, mache ma's mal so. Und eventuell kenne ma dann die Untertitel ganz ausmache, wenn ma's anständig versteht. Ein Problem muss nicht erst an unsere Tür klopfen, bevor wir verantwortlich sind. Besser. Wenn wir die Macht haben, möglichen Schaden einzudämmen, sollten wir handeln, statt uns zu verstecken und nichts zu tun. Wir verstecken uns nicht. Hat die irgendwie einen komischen Hals und Kopf, oder kommt mir das bloß so vor? Das ist doch eine Schauspielerin, oder? Die kennt man doch. Die Alte kennt man doch. Was ist jetzt da los? Muss ich wieder Baamstämm umeinander wuchten, ne? So wie's owwe is. Mag man nicht meinen, ist aber echt gut mit den Lautsprechern im Controller. Aber han das dann Gameplay, ist das Gameplay-relevant irgendwie, oder? Ich kann mir's jetzt überhaupt nicht vor, ich hab halt immer mein Leben lang ein Headset auf. Soll ich denn etwa aufheben? Ja, da hat's recht. Und schau die an, schau sie an, was soll jetzt das? Sehr brav. Da schau einer an. Der große, wütende Kratos, der sämtliche griechische Götter zerpimmelt hat. Wo ist jetzt? Jetzt ist wieder davor. Vorsprünge klettern. Gut, das kriegen wir hin. Das ist immer so ein Tutorial wahrscheinlich. Faye. Oh. Das ist doch jetzt die Geschichte, wie man einen Fenrir kriegt, oder? Brezensalz, merci dir. Kuss auf die Nuss. Wenn Speck kommt, zahlt er Maß, das ist richtig. Die schaut aus wie die Alte aus Game of Thrones, stimmt. Die Zeit läuft uns davon, Liebster. Und es gibt viel zu tun. Bruder! Bruder! Bruder? Das hast du ja bei The Last of Us selber mitbekommen, wie du's gezockt hast. Wo ist Atreus? Deshalb habe ich gerufen. Er ist weggegangen, um den Wolf zu begraben. Ist eine Weile her. Entschuldigung. Er kann nicht weit sein. Wir müssen wieder mal unseren Sohnemann finden, sag ich, hab ich das richtig verstanden? Wo ist denn eigentlich meine Hacke? Mimir. Der Mimir ist den, den wir aus dem Baum rausgeschnitten haben, das weiß ich noch. Glaubst du, er hat eine Abkürzung durch die Zwischenwelt genommen? Nein, die Steine wurden nicht bewegt. Balders Kluft ist zu instabil, Bruder. Das würde der Junge nicht wagen. Da durch. Es wurde nicht geöffnet. Hier sind auch keine Spuren. Da sind doch Spuren. Mal sehen. Spuren, die zum gefrorenen Fluss führen. Höchstwahrscheinlich hat er ihn dort begraben. Er kroch hier durch. Da wollten wir doch vorher schon durch. Schwerer Angriff! Du hast unruhig geschlafen. Mehr als sonst. Franz, mir ist wieder Träume? Von der Vergangenheit. Fast jede Nacht. Ah, die schlimme alte Zeit. In Hellas. Nein. Okay, danke für die Information. Ich habe das Gefühl, Faye versucht mir etwas zu sagen. Soll das etwa heißen, du sprichst wieder mit Geistern, Bruder? Nein. Aber es ist mehr als bloße Erinnerung. Da waren wir doch auch schon mal überall. Rede mit mir, Bruder. Die Spur endet hier. Was ist das für ein Letten? Und wir sind nicht allein. Ach ja, das hat ja nicht recht lang gedauert, bis die erste Schlägerei daherkommt. So, was muss ich tun? Kann man da anvisieren? Ja, kann man. Jetzt mal was. Na, das ist. RSB, was ist denn RSB? Alles klar. Was? Also, nein, nur. Jetzt probieren wir gleich mit das. Räuber, von links! Wie tun, kann ich irgendwie. Das wollte ich wissen. Hinter dir, Bruder! Zerpimmelung! Verfluchte Räuber! Na, hammer schon wieder drin. Nicht so nah rankommen. Wir sollten nach dem Schutzsymbol sehen. Hammer schon wieder drin. Da vorne ist ein Baum, ist schon vorbei. Ist schon vorbei, rein ins Vieh. Okay, tschüss! Da muss man bloß noch mal wieder Du hattest recht. Das Symbol ist zerstört. Erklärt die Eindringlinge. Was ist hier passiert? Bruder, da hinten. Ein totes Tier? Ein Kampf? Wir müssen Atreus finden. Ja, bei wilden Tieren und plündernden Räubern hat er sich vielleicht versteckt. Folge der Spur. Wir finden ihn. Aha, die Spur geht jenseits der Kluft weiter. Räumst du den Weg frei? Ach so. Weißt du, warum der Junge weggegangen sein könnte? Wir haben gestritten. Er wirft mir vor, mich vor Odin zu verstecken. Tja, ist vernünftig, dich bedeckt zu halten. Du hast drei seiner Sippe getötet. Und er wird sich rächen. Genau darum muss Atreus lernen, alleine zu überleben. Ah, es geht um diese Prophezeiung. Nur wegen einem Bild bei den Riesen von deinem Tod auf einer Wand voller sonst korrekter Vorhersagen. Ich glaube nicht an Prophezeiungen. Alles Gute zum Geburtstag. Tja, gut. Mir ist verboten worden, dass ich während Gesprächen sprich. Das müsst ihr mir erst dann am Schluss sagen, ob das so angenehmer war oder nicht. Schröi, alles Gute zum Geburtstag. Was suchst du an deinem Geburtstag bei mir im Stream? So die Kacke, versteh ich nicht. Halten Sie Y gedrückt, um die Axt mit Frost zu überziehen und dann mit dem nächsten Nahkampf- oder Distanzangriff zu verstärken. Das kriegen wir hin! Da ist er! Warte mal, kann ich da. Will ich her mit dem Schumm. Ja, du bist selber nicht tot! Zippe, oder? Weißt du, was mir ein bissel abgeht? Ich bin aus Elden Ring so gewohnt, dass ich mit dem rechten Stick, also wenn ich anvisier, mit dem rechten Stick dann hin und her schalt. Entweder hab ich da jetzt nicht gescheit aufgepasst oder was ist dein Scheißproblem eigentlich? Alter Trottel. Kann ich eigentlich irgendwie Kratos EP. Wo ist jetzt die Spur? Das Gute, die Hacksilber am Marke. So, wo ist jetzt die Spur? Weiß ich nicht. Wo ist die Spur? Er liegt da umeinander. Haben wir schon zerpimmelt. Sehr gut. Sehr gut! Hallo, auch nicht, du! Alter, hab ich die jetzt an die Wänd angepickt, oder was? Lol. Es fühlt sich nach 4 Sekunden schon. Zu viele für einen Spähtrupp. Tippen Sie kurz, bevor In der Nähe muss ein Lager sein. Ich weiß, was du denkst, Bruder. Aber Atreus kommt allein zurecht. Du hast ihn gut gelehrt. Das sagt er auch immer. Bin ich jetzt gespannt. Oh, ja, Kisten, eine kistige Kiste weiß ich auch noch. Das gute Hackgold, das ist ein Hacksilber, Entschuldigung. Weiß ich natürlich auch noch. Was kriegen wir da Schönes? Was haben wir jetzt noch? Geschmiedetes Eisen und Hacksilber. Hacksilber! Ja, mit dem Schumm zusammenhauen da. So, dann gehen wir da um. Fackeln. Die Spur führt in diese Höhle. Na, wir wissen, wo wir hingehen. Bestimmt können wir leise hineingelangen. Schau, dass da wieder leise reingelangen. Da hab ich Kisten gesehen. Oder du machst das. Oder wir prügeln mal, ist so scheiße. Schau, ja, dass da die Sachen leise regeln. Hast du die Wölfe vor diesen Räubern gerettet? Nein. Die sind noch nicht lange hier. Ich glaub's aber selber nicht. Diese komischen Handacher, die da daherkommen, die hätt der Fenrir in der Luft zerrissen. Ich weiß nicht, was das für Sprache ist. Aber Entschuldigung, ich verstehe nicht. Tod von oben. Sprinten Sie von einem Vorsprung und drücken Sie in der Luft RB für einen Tod-von-oben-Angriff. Nein, das haben wir nicht hingekriegt. Nochmal. Das ist halt schon lustig, da. Diese Vollidioten den ganzen Tag in der Luft zu halten. Können sie gar nichts tun, bis der erste richtige Gegner wieder kommt. Könnt ihr mir gar nichts? Hallo, ich brauch die Gegner! Wo sind die Gegner? Ja, genau, bis ich in 4 Sekunden wieder aufs Maul krieg von irgendjemand. Was möchtest du? Gibt's dir mir nicht? Auf die Fresse! Oh ja, das ist gut. Das ist einmal. Alter. Die Spur führt hier durch. Tiefer hinein. Na, wird nicht langweilig. So, was ist da wieder los? Wo wir jetzt diesen hier? Über dir, Feuer! Wie weicht man aus? Da hat jemand eine Schleuder! Pass auf! Sie dir eine schleudern! Ich hab mir vorher einen geschleudert. Also genau so. Was ist hier, Braun? So nicht, mein Freund. Jetzt sprinten wir da erst einmal rundum. Jetzt gibt's mal das da, wo ich's nicht brauch. So, wo ist die Alte? Alte, da gehn wir her. Peinlicher Vollidiot! Du Vollidiot! Die Leit an die Wänd spaxen, gefällt mir auch gut. Gefällt mir gut. Kann man, sagen wir so. Oh, da kann man umspringen, das ist nice to know. Wieso kann ich das nicht aufmachen? Wieso kann ich das nicht aufmachen? Hat man da nicht irgendwelche Rätsel lösen müssen oder so? Um dieser. Da unten ist ja noch jemand. Was ist denn ein Scheißproblem? Hat sich ja wieder voll rentiert. Haben wir noch einen? Atreus, bist du hier? Hallo! Ist doch besser so. Suchen wir einen Weg hinaus. Fühlt sich schon wieder unfassbar gut an. Ich bin zwar das Gameplay einfach ein bissel von Elden Ring immer noch in die Fingern gewohnt, auch wenn's das auch schon wieder ein bissel her ist. Die Spur führt wieder heraus. Aber trotzdem. Wir müssen hoch, um sie wiederzufinden. Wenn du Sachen nicht öffnen kannst, sind noch Gegner in der Nähe. Ah, okay. Das ist schon mal ein guter Tipp. So, wo hab ich die Taschenlampen her? Oder han das am Fimir seine Augen? Ach, das Ding da an unserem Gürtel, wo ich vorher schon gefunden hab. Haben wir das im ersten Teil gefunden? Weiß ich nicht mehr. Vielleicht wollte Atreus hier Schutz suchen und ist weitergezogen, als er die Räuber sah. Und der Bär ist hinterhergerannt. Er hat ganz schön gewütet, das muss ich sagen. Du glaubst, der Bär hat Atreus verfolgt? Tja, oder der Bär war verletzt und Atreus ist ihm gefolgt, um zu helfen. Du kennst ihn. Oh. Jetzt kommt mit Sicherheit gleich wieder irgendeine Schlägerei gegen irgendein fettes Viech, hä? Atreus, wo bist du? Holy shit, ja, wie komisch! Was hätt ich gerochen? Autsch! Autsch! Wir haben den Bären gefunden! Oder er uns! Da kommt er! Rot kann man nicht ausweichen, nehme ich an. Ja, genau. Ich seh schon. Der wird mal nicht so einfach. Oh, oh. Holy shit, der Shockwave! Alter, es ist schon wieder so geil. Ich sag nix! Wir leben an, ich sag nix! Au! Wie aus übrigens Björn! Björn ist scheiße wütend, Alter! Oh, jetzt hast du's geschafft, Bär! Oh. Okay, jetzt haben wir so stark gemacht. Okay. Okay, was jetzt? Ja, aber ich keine Ahnung. Das ist unser Ultimate. Ja, schenk uns doch, Mister Björn! Björn kennt sich gar nicht mehr aus. Ja, wie oft muss ich das machen? Ja, au! Chill mal. Oh, er wirkt wütend. Triff ihn! ihn, bevor er wieder aufstampft! Was tu ich? Bevor er wieder aufstampft, ich hab's nicht gehört. Auf ihn! Er ist angeschlagen, Bruder! Ja, ich hau dir den verfickten beizigen Schädel ab! Au! Holy shit, Alter! Was? Was, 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 was? Alter, das ist so gut gemacht, Alter. Echt, der Smasher und Smasher und alles. Wer ist das? Der Bub? What? Atreus! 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 Der kann sich in scheiß Bären verwandeln, Mann! Was? Konzentrier dich. Heile. Heiliges Kanonenrohr. Okay. Was ist passiert? Du erinnerst dich nicht? Das war fünf vor Knackbrecher, ja, das ist richtig. Ich begrub Fenrir. Und keine Ahnung. Ja, dann wurde aus Trauer Zorn und dann wurde aus Zorn der Björn und so traurig. Ja, genau. Und dann war ich wütend. Was soll denn? Dann ängstlich. Predicted. Und dann bin ich gerannt. Da war ein Bär. Misa, da hast du absolut recht. Er griff an und ich hab mich gewehrt. Das war wohl ein Traum. Deine Gefühle Child Abuse. haben dich verwandelt. Wie erklärst du das am Montag in der Schule? Ich wusste nicht, dass ich das kann. Du hast gar nichts getan. Es kam über dich. Deshalb dürfen wir dein Training nicht abbrechen. Wir wissen nicht, was deine Fähigkeiten können. Sie sind gefährlich. Ohne Disziplin und Kontrolle. Ich weiß genug über Disziplin. Ich brauche mehr als das. Antworten. Antworten, die du nicht hast. Antworten, die nur deine Mutter hatte. Und die sie verschwieg. Was, wenn uns jemand helfen könnte? Jemand, der unsere Fragen zu den Riesen beantwortet und wer Loki sein soll. Atreus. Sollten wir nicht verstehen, wozu ich werde? Atreus! Wolfeck, merci dir. Hör mir zu. Ich hätte dich töten können. So knapp. So knapp war's. Bis du es kontrollieren kannst, gehen wir keinerlei Risiken ein. Nichts tun ist auch ein Risiko. Hast du mich gelehrt. Hör einmal auf, wie ein Vater zu denken, und denk wie ein General. Nein! Lieber nicht. Sterben alle. Nein. Nimm dich zusammen. Und genau deswegen hab ich so viel Bock auf das Spiel gehabt, weil's einfach so eine geile Mischung aus Film und Spiel und Gameplay ist geil und fuck! Wir haben gerade erst angefangen. Mit Atreus nach Hause gehen, das ist unsere neue Aufgabe. Was ich nimmer weiß, ist, wie das Leveling-System funktioniert hat. Das hab ich damals, glaub ich, wenn ich mich richtig erinnere, schon nicht ganz am Rissen, wie das Leveling-System genau funktioniert hat. Reden wir darüber, dass der Junge zum Bären geworden ist? Ja, tun wir das? Nicht jetzt. Wir müssen das Schutzsymbol reparieren und heimkehren. Was ist mit dem Schutzsymbol passiert? Nur du. Du gibst mir die Schuld? Ich geb dir keine Schuld, Atreus. Tja, klingt aber. So, wartet mal ganz kurz. Ich sitz da ganz deppert im Weg. ganz furchtbar deppert im Weg. Jetzt pass Obacht. Transformieren, horizontal spiegeln, ich geh emol da umme. Ist das recht so? Ist das recht so? Die Misa hat nämlich absolut recht, die sitzt nämlich hinter der oder vor der Lebensleisten. Das ist natürlich ein bissel dumm. Hilft net. Ist das in Ordnung so? Ich hoffe. Im Übrigen tät mich mal kurz interessieren, Untertitel. Ausmachen, ja oder nein? Bitte in den Chat Ja für ausmachen, Nein für nicht ausmachen. Dankeschön. Drücken Sie X, um einen Begleiter angreifen zu lassen. Oh, einen Begleiter? Ich schließe daraus, es gibt mehr Begleiter. Nein, nein, nein. Oh, da schreiben aber vee Nein. Oh, da schreiben aber vee Leit Nein. Na, lassen wir so. Lassen wir so, wenn's ist. Um 10 machen wir mal eine kurze Raucherpause. Und dann mach ich mal eine Umfrage, weil so kann ich das jetzt nicht lesen. Das schaut mir nämlich 50-50 an. Ich kann quasi keinen pleasen, tut mir leid. Drücken Sie X, um einen Begleiter angreifen zu lassen. Pfeile bewirken zusätzliche Betäubung und laden sich mit der Zeit wieder auf. Die Anzahl der Pfeile steht unten rechts in der Ecke. Ja, super, jetzt hab ich, ja, gut, ja, Ein Zeichen, Vater. Ja, dann, wie viele Pfeile das ich hab, hat euch nicht zum Interessieren. So, aus. Jetzt! Okay, also der X-Button ist. Räuber! Also ein bisschen. Was haben wir? Oh, das kann man zurückführen, das kannst du mir aber sagen. Ah. Was ist das? Also, Junge, gibt es neben deiner Gabe der Sprache und dem Hören der Gedanken von Kreaturen noch andere neue magische Fähigkeiten zu erwähnen? Nicht wirklich. Was ist mit Fenrir? Was ist mit ihm? Als er starb, hast du gezaubert. Nein, habe ich nicht. Aber da war Licht. Ich weiß nicht, wovon du redest. Vielleicht eine Fimbulwinter-Täuschung. Kenne ich auch. Ganz ehrlich, lass ma die Untertitel drin, weil wenn ich doch einmal drüber red oder so, dann können die Leute, die aufpassen, zumindest mitlesen. Ich glaub, das ist schön. Aber ich tät es gern weiter abschirmen und kleiner machen, aber das geht leider nicht. Vielleicht kommt da noch ein Patch, who knows. Was ist das für Blut? Deins, Atreus. Ist das dein Ernst? Das oder du hast dein Beutetier da lang gezerrt, schätze ich. Das klingt irgendwie nicht besser. Da waren wir schon, oder? Halt, nicht da lang. Gehen wir heim. Das ist ja geil. Und das liebe ich an solchen Spielen. Dass dann der Charakter drauf reagiert, wenn ich falsch lauf oder irgendwas und wirklich dann auch noch eine vertonte Zeile hat und so. Cool. Freier, danke für den Drilling. Wenn's mir noch einmal Waldhex nennst, geh ich dann grad. Tut mir leid. Du bist damals auch zu God of War 1 gekommen, wenn ich mich richtig erinnere. Wenn ich mich richtig erinnere. Bin schon wieder start. Lauter Cutscenes, muss ich mir mal halten. Oder, oh, Sonntag. Hab ich da Donation übersehen? Welche denn? In Wulfeck, wenn man drüber nachdenkt, dann hackt du ja fest, ein Hackelberger in der Gesicht bedeuten. Ich glaub, ich hab alle. Goli, merci, Schrö, merci, Franz, merci. Zusätzliche Hacksilber gibt's nur in Vasen. Ah, okay. Ich seh schon. Ich seh schon, ein paar Leute haben sie durchgespielt. Oh Gott. Jetzt kommt der andere Bär, hä? So. Das war keine Absicht. Ach komm. Absicht spielt keine Rolle. Nur Konsequenzen. Was können wir tun? Gar nichts. Die Natur nimmt ihren Lauf. Sag mal, was ist denn mit dem Spiel? Ja, die schaffen's schon irgendwie, keine Ahnung. Die meinen wirklich, dass ich dem, das Spiel hat bis jetzt von mir kriegt's 1 von 10. Kein Stickel mehr. Jetzt stirbt der Fenrir, dann stirbt Babybärle, dann stirbt der. Leck mich doch am Arsch. Wir sind fast zu Hause. Leck mich doch am Arsch! Meister, fetten Dank, dass du aufpasst, ist voll angenehm zum Schauen. Siehst du's? So, ja, ja. Ich hab gesagt, ich bin stets bemüht. Wer kommt jetzt da? Die schon wieder her. Halt ins Gesicht! Achtung, Feuer! Ich hab da kein Feuer gesehen, du. Nächster! Das is so geil. Nein! Betäubt! Greif an! Stunnen können, ja, ich erinnere mich. Die hab ich einfach durch den Erdboden droschen. Ganz schön viele. So ging es schon die ganze Nacht. Die hab ich einfach durch den Erdboden droschen, die hat sich dann in Luft aufgelöst. Du, das war schon so. Entschuldigung. Hab drüber geredet, hab ich tun müssen, das hilft nicht. So, mal durchzwicken. Das sind übrigens Ladescreens, aber das sagen wir keinem. Das sagen wir keinem, um die Immersion aufrechtzuerhalten. Ich sag übrigens fetten Dank, Mister Meister. Ja, wie geht's dem Specki? Specki schaut gut aus. Hey, Svadna, du hast keine Angst. Tapferes Mädchen. Brav, tapferes Mädchen. Jawohl. Er hat ein Händchen für sie. Keine große Überraschung. Ja, lass doch mal die Wölf sein da. Wo müssen wir hin? Wir müssen nach Hause, ja? Specki. Alles gut. Er heißt halt einfach wirklich Specki. Das ist nur Donner. Braves Mädchen. Ganz brav. Ich weiß nicht so recht, was wir da müssen. Wo seh ich, was wir da müssen? Ziele. Fimbulwinter überleben. Atreus reift auf eine Art zum Mann, die ich nicht begreife. Ich fürchte, ich kann ihn nicht auf seinem Weg anleiten. Jetzt kehren wir erst einmal nach Hause zurück. Okay. Da herum war unser Zuhause. Atreus! Ich sehe nur nach. Ins Bett! Jawohl. Atreus! Ins Bett! Okay. Ich wollte bloß einen Hund streicheln, jetzt chill mal. Für einen Abend war das viel zu ereignisreich. Kurz auf die Lust, der Chef, was hab ich versäumt? Bin wieder ein wenig zu spät, aber ich hab meinen Pfusch noch fertig machen müssen, das hilft nicht. Wir drei mitten in einem noch nie zuvor begegneten Stück Wald. Du hast uns lange nicht begleitet, wenn du das meinst. Tja, ich bin wohl bloß müde. Kennt man eine Hirschjagd, kennt man alle. Wie kannst du müde sein, wenn du nie schläfst? Es gibt andere Arten Müdigkeit, Junge. Das merkst du, wenn du älter wirst. Und jetzt gönnt euch ein wenig Ruhe. Am Morgen sieht immer alles ganz anders aus. Schlafi, schlafi. Maxi, merci dir. Jetzt kann ich schmatzen. Was hast du versäumt? Wir haben unseren eigenen Buam vermöbelt. Ein paar Hackel to your face. Aber sonst, oh, das Ding müssen wir wieder wegschieben. Entschuldigung. Hab ich übersehen, hab ich übersehen. Nein, nicht schon wieder. Was war das? Dein Bogen! Oh, jetzt glaub ich, haben wir am Ende vom ersten Teil. Jetzt, meine Damen und Herren, sind wir am Ende des ersten Teils. Wer bist du? Kann ich reinkommen? Jetzt haben wir, jetzt geht's Spiel los. Ich habe Met. Ja, geil, alles. Komm rein, Brudi. Ich bin keine sehr gute Gesellschaft. Wir finden sicher viele Gesprächsthemen. Wir haben doch seine Kinder umgebracht, oder? Es ist doch klar, dass der jetzt Stress auf Stress aus ist. Alter, ist der groß. Das hab ich ja gesehen. Alter, was ist mit dem? Er schaut so geil aus. Gemütlich. Ja, mit dem tät ich jetzt auch keinen Stress anfangen, ich weiß jetzt auch nicht. Das hat unseren Kratos ja noch nie interessiert, so richtig. So, Bubi, die Flaschen ist so groß wie du. Alter, schau dir den Brocken an, was ist mit dem? Macht man das bei den Wikingern so? Dass man die Waffen am Tisch legt? Das sin an Odin seine Krähen, oder? Das is schun gfreit, ja. Das hättest du mir eher sagen können. Warum bist du hier? Ich bin nur höflich. Du scheinst eine ruhige, vernünftige Person zu sein. Bestätige. Bist du eine ruhige, vernünftige Person? Wenn der Moment nach Ruhe verlangt. Ich würde sagen, dass er das tut. Ja. Was kimmt dann jetzt noch? Oh! Vater aa noch. Du weißt, wer ich bin? Kann's mir vorstellen. Damals vor dem Wintereinbruch gab es einige Missverständnisse. Bedauerlich, hä? Aber ich glaube, wir wissen jetzt alle besser, mit wem wir es zu tun haben. Also, was du mit seinen Jungs gemacht hast. Selbstverteidigung. Fürs Sterben leben wir, Asen. Und sind wir ehrlich, sie waren recht nutzlos. Aber Baldur, er war von Wert. Er war mein Fährtensucher, mein Bester. Ja, er hatte den Verstand verloren. Aber er war nützlich und nun ist er tot, wegen dir. Kannst du folgen? Na. Du trägst deine Schuld. Das ist eine ernste Sache. Was willst du? Sauft jetzt der Odin alle unsern Met zamm, ja? Vielleicht Frieden? Hat jemand Angst, hä? Wie klingt Frieden für unseren geschätzten Kriegsgott im Ruhestand? Was, wenn wir uns nicht mehr töten? Wenn du zu Hause bleibst, dich ausruhst? Such keinen Streit mit mir, dann habe ich keinen mit dir. Natürlich heißt das, dass er damit aufhören muss, nach Tyr zu suchen. Ja. Wir wissen, was du so treibst. Schluss damit. Tyrs alte Welt ist tot. Er ist tot. Verstanden? Das heißt natürlich, er ist nicht tot. Und das war's. Wir sind quitt. Und ich leg sogar noch was drauf. Ihr dürft den Gefangenen behalten, den ihr gestohlen habt. Jawohl, ich weiß, dass du hier irgendwo bist, du redegewandter Dreckskerl. Ach, der Mimir. Warum sollten wir dir glauben? Was waren deine Versprechen je wert? Da ist er, mein alter Komplize. Er hat abgenommen. Wenn er sagt, Schnee sei weiß, dann lügt er. Was für eine Weisheit ist das? Gauli, danke. Fehlt dem klügsten lebenden Kopf hier etwa die Weitsicht? Dass wir alle dasselbe wollen? Na gut. Wie wär's mit diesem Angebot? Ich begleiche deine Schuld bei meiner Ex. Halte Freya von dir fern. Ah, okay. Und dein Junge ist sicher. Mehr willst du doch gar nicht, richtig? Na, was sagst du? Mir gehn den Deal ei, aber der Junge baut Scheiße, ich möcht wetten. Nein. Oh Mann. Oh, der schaut echt grantig aus. Oh, oh. Mach es kurz. Oh, noes. Oh, noes. Wird auch Zeit. Oh, shit. Oh, shit. Oh. Du bist nicht von hier. Aktion namens Blutgeld. Das heißt, ich bekomme ein Stück von dir für das, was du meiner Familie nahmst. Das lernst du noch. Ja, das is uns echt wurscht anscheinend. Au! Okay! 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 Das hat ja net recht lang gedauert. Echt jetzt? Das war für Baldur. Und jetzt zeig mir diesen Göttermörder, von dem ich schon so viel gehört habe. Okay. Deine Zurückhaltung ist beleidigend. Ich hab kä Hacke! Was ist das? Ja, du Fettsack! Ja, Punching Ball! Das war's? Endlich hast du mir mal was gezeigt. Au! Wie konntest du jemals Kriegsgott sein? Ich wollte diesen Kampf mit deinem Bruder nicht. Mir egal. Fettsack, du musst schon früher aufstehen. Oh yeah! Gib ihm! Du kennst meine Vergangenheit? Diese Geist Spartas Geschichte. Ja, gib mir Hacke. Dann weißt du auch, wozu ich fähig bin. Zeig's mir! Here we go! Boah. Jetzt haben wir unseren Kampf. Ich wollte deine Klingen sehen, aber sie helfen dir wohl nicht. Ja, treffe lassen. Zeig mir das Monster in dir. Treffe lassen darfst du dich net von dem Fettsack. Hau mal zu. Autschen! Könnt mer ein Leben brauen. Du kannst wirklich gar nichts. Du spuckst auf das Grab meines Sohnes. Wie konnten sie nur gegen dich verlieren? Was denn? Du bist doch auch kein Hero, du Idiot. So schön. Oh, super, das ist ein Hammer, oder? Okay, oder das ist ein Hammer in der Hand. Das ist für Magni! Was denn, du triffst mich nicht einmal. Also, Hacke im Ranzen, das ist schon auch kein Fettsack. Au. Autsch. Tut mir leid wegen der Statue, Tyr, du alter Moralprediger. Okay, dann hauen wir halt mit dem Stor zu, keine Ahnung. Wenn du nicht schmutzig kämpfst, kämpfst du nicht. Richtig? Deine Söhne griffen uns an! Gut. Gib endlich alles! Ich bin so a Beet-Ausweichrolle von Elden Ring gewohnt. Hab doch ich. Ja, so ein. Das kann man nicht blocken, ne? Was, Glück? Sind meine Söhne tot, weil du verdammtes Glück hattest? Trottel! Vater werden und deine Wäsche reinigen. So läuft das nicht. Du bist ein Zerstörer wie ich. I'm smashing the button! B button! Au! Oh ja. Brechen Sie Behälter. Oh nein. Ich sage, wann wir fertig sind. Alter, wie geil. Ich gehe erst, wenn ich dein echtes Ich sehe. Oh. Steh auf! Okay. Au, bin ich gegen die Kamera Das müsstest du besser können! Das hat meine Jungs nicht besiegt. Zeig mir, wer du bist! Wir wollen da ausweichen. Aber noch nicht so ganz rausgekommen. Wir dreschen jetzt mal, Fetzer! Oder auch nicht. Oder auch. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Die Kämpfe sind so geil. Er war dir egal. Selbst im Tod. Was sagst du da? Modi kam aus Furcht vor dir zu uns. Er starb an den Wunden, die du schlugst. Oh, ein echter Vorzeigevater. Das kommt mir bekannt vor. Was? Ach, egal. Das ist der Gott, der aus Gekränktheit eine Götterwelt ausgelöscht hat. Dein väterlicher Rat geht mir am Arsch vorbei. Ich will den Gott des Krieges sehen. Das ist der fremde Gott, der Baldur besiegte? Ja, da hätt ich mich blocken können, oder was? Das ist der Mann, der Walkürenkönigin Sigrun entgegentrat? Der wichst uns ganz schön her! Was interessiert den? Sehr schlau. Das bringt dir auch nichts. Wo bleibt die Liebe zum Kampf? Oh. Ich bin wieder unter Froor von dem! Verstehe, warum meine Söhne dir unterlagen. Selbst dieser schwächeren Version von dir. Aber ich bin nicht meine Söhne. Und dein Junge, der Allvater hat Pläne mit dir. Das interessiert den Thor halt irgendwie nicht, was wir mit da treiben. Das ist ihm einfach wurscht. Da ist er. Oh, 10.000 Groschen. Da ist der Gott des Krieges. Here we go. Deine Blutschuld ist bezahlt. Wir sehen uns. Was? Ja, muss schon ein fetter Fettsack kommen bei dir. Doch gesagt, er schafft's. Kratos, wir sind Sindri und Brok. Ja, das sind die zwei Zwerge, oder? Können wir nach Hause, jetzt! Odin ist bei Atreus. Oh nein. Achievement gekriegt, Blutschuld, kämpfen Sie gegen den Gott des Donners. Na dann los. Es ist nicht weit. Ich muss kurz, einfach mal kurz einwerfen, leck mich am Arsch. Genau darum han die Spiele so gut. Wie gut die Kämpfe gemacht sind. Gut, wir haben noch nicht viel Kombos und so Geschichten, aber da box ich sowieso lieber ein, die kann ich mir eh alle nicht merken. Freunde gefunden hast. Unfassbar stark. Nicht imposant? Unfassbar geil gemacht. Du weißt, dass wir den Hammer geschmiedet haben, so, Entschuldigung. Oder? Das hast du erwähnt. Das weiß ich. Ich wusste nur nicht, ob du zugehört hattest. Scheiße. Aber schön zu sehen, dass die Axt standgehalten hat. So. Darum ging es ja schließlich. Wie haben die geheißen? Broki und irgendwas anderes. Das sind die zwei Zwerge, die damals, und denen haben wir geholfen und haben sie unsere Hacke verbessert. Geil. Alles bereit. So kommst du nach Hause. Na, bestimmt. Ach, das sind diese Tore. Ja, ich erinnere mich wieder. Da haben wir auch vor der Haustür eins. Und was ist das da? Das ist doch auch im ersten Teil schon, oder? Mir kommt das so bekannt vor da. Gehen wir schon, ab nach Hause. Und das ist das Schnellreisesystem, oder? Hey, eine Sache noch, Kleiner. Sindri heißen se. Dankeschön. Da Asen dir die Tür einrennen, nehme ich an, dein Schutzsymbol ist hinüber. Wenn du Odin verscheucht hast, brauchst du doch sicher ein neues Dach über dem Kopf. Und ich spreche nicht von diesem Plappermaul. Ich gebe mein Zuhause nicht auf. Ach ja? Und was hält die Alfratze davon ab, dich auszuspionieren? Oder dein Haus klein zu hacken, während du darin schläfst? Nichts. Gar nichts. Hol du deinen Jungen und ich red mal mit jemandem, der euch im Notfall vielleicht bei sich Unterschlupf gewährt. Bitte net widder irgendeine Waldhex, wo se uns hinbringen. Aber an das erinnere ich mich auch noch, zwischen den Tore hat man da in dem Baum da umeinander reisen müssen. Warum pickt denn da schon wieder Letten am Monitor? Den hab ich extra putzt! Ja, wenn ich schon mal putz! So. Jetzt ist unsere Bude eh schon wieder Schrott, oder? Nein, ist net. Das war im ersten Teil auch geil, die erste Begegnung mit dem, ich hab schon wieder seinen Namen vergessen, mit dem Bösewicht halt. Wo's die ganze Bude zu Schrott prügelt, das war so gut gemacht. 10 von 10. 10 von 10. Jetzt hast du's dann genau noch mit deiner Waldhex. Ich mein net die. Ja, ich wollte schon nach dir suchen. Bist du verletzt? Dem geht's gut. Baldur hat er geheißen. Dankeschön. Und du? Ah, ein Sohn von Odin übrigens. Deswegen ist auch der Herr Odin so wütend. Oder? Sohn von Odin oder Sohn von Thor? Was hat er gewollt? Waren die drei. Das Dach bezahlen. Und er lädt mich nach Asgard ein. Wirklich? Ich konnte nichts hören, als du rausgingst. Ich hab abgelehnt. Offensichtlich. Gut. Wieso hast du Tyr gesucht? Hätte ich gesagt, dass ich ihn suche, hättest du nein gesagt. Also hast du es verheimlicht. Vor mir. Ich wollte es dir sagen. Das wollte ich wirklich. Aber jetzt, wo du's weißt, solltest du dir etwas ansehen. Nein. Vertrau mir, du willst sicher... Vertrauen? Du hast mein Vertrauen enttäuscht. Lass es mich zurückgewinnen. Lass mich dir meinen Fund zeigen. Außerdem sind wir Odin noch nicht los. Oder Thor. Und wie man sieht, können sie kommen und unser Haus durchlöchern, wann immer sie wollen. Es gibt nur einen Weg, sie loszuwerden. Und ich glaub, ich weiß wie. Vater. Oh oh. Ich denke, wir wissen, was das heißt. Zeig's mir. Hol deine Sachen. Okay. Was das war, weiß ich nimmer. Odin, Hund von Garfield. Ihr Vollidioten. Also nochmal, Magni und Modi waren die Söhne vom Thor. Der Baldur war der Sohn vom Odin. Einen Magni und einen Modi haben wir umgebracht. Das war ein Doppelboss, wenn ich mich richtig erinnere, und der Baldur war der Endboss vom ersten Teil. Rüstung und Ausrüstung verbessern Werte wie Rüstung oder halt Abwehr, damit Kratos Überlebenschancen steigen, und Stärke, damit Kratos mehr Schaden verursachen kann. Rüsten Sie sich vor dem Losziehen aus. Okay. Wie ich Menüs hasse. So, Rüstungen ansehen. Drücken Sie A, um die verfügbare Brustrüstung anzusehen. Okay. Wählen Sie ein neues Rüstungsteil und drücken Sie A, um es auszurüsten. Jetzt haben wir da, oder? Also aktuell, wo seh ich, was ich angelegt hab? Wahrscheinlich das da mit dem E dran. Okay. Es hat Stärke 11, Abwehr 15. Und da krieg ich plus 1, okay, und da krieg ich plus 3, plus 4. Machen wir Glaskanone, ja, machen wir lieber ausgeglichen. Nehmen wir das da. Verstärkte. Die Rüstung schaut ein bissel komisch aus, muss ich sagen. Gibt's da Transmog? Ich möcht eigentlich immer so oder so ausschauen eigentlich. Na, ist ja wurscht. Machen wir so. Kratos Werte sind nun erhöht und es wird Zeit, die Leviathan-Axt anzupassen. Okay, gehen wir zurück aus. Dann haben wir noch Armrüstung. Drücken LT, um das Waffenmenü. Okay, das ist, wir haben eine Hüftrüstung, Armrüstung und Brustrüstung. Und was? Ach, und unten gehen wir weiter. Da haben wir die Axt, was auch meine Lieblingswaffe war, auch im ersten schon. Und nehmen wir die Axt. Wählen Sie den Platz für den Axtzusatz. Was, das versteh ich jetzt net ganz. Nochmal, was? Was hab ich denn jetzt da? Drücken Sie A, um einen Axtzusatz auszurüsten. Zusätze bieten Werteerhöhungen oder Fertigkeiten sowie eine Chance, Kampfverstärkungen zu aktivieren. Ah, ich glaube, ich erinnere mich. Und Fähigkeiten kann man in der Klingeform skillen, da wo die Sterne drin sind und so, oder diese Sternenbeutel drin sind. Und unten hast du einen Axtknauf, kannst du anpassen, der gibt einfach bloß Werte. Der gibt zum Beispiel plus 2 Stärke. Okay, was kann ich mit dem Ding da tun? Kann ich das irgendwie verkaufen oder so? Oder zlegen? Nö. Aber mehr kann man an der Axt noch net machen. Ich glaub, da hat man dann später auch Runen um eine tun können und irgendwie so. LSB, automatisch ausrüsten. Schot wahrscheinlich auch net. In der Wertehilfe-Einblendung erfahren Sie mehr über Werte. Sehen Sie sie jetzt einmal in Ruhe an. Stärke ist Schaden. Abwehr ist Schaden aushalten. Runenkraft. Erhöht die Stärke von Runenangriffen und Elementarstatus-Schaden. Das heißt, wenn ich das Haki auflad oder so. Vitalität erhöht die maximale Gesundheit und Widerstand gegen Taumeln. Glück gewährt zusätzliche Belohnungen und aktiviert Chancenfähigkeiten öfter. Abklingzeit verringert die Wartezeit für die Aktualisierung von Fähigkeiten. Ja, okay. Es ist relativ überschaubar, tät ich sagen. Jetzt können wir da selber mal durchdüdeln. Schauen wir mal, Stahlgriffe, das sind nur diese typischen Dinge. Ja, Rundschild schot da überhaupt net. Ganz ehrlich, ja, und eam kann man auch leveln. Das weiß ich auch noch. Klauenbogen, verschiedene Bögen auswählen und so weiter. Ja, ich versteh schon. So, Fähigkeiten. Das ist das. Also, ich glaub, bei Ausrüsten kann man immer blind auf automatisch ausrüsten gehen. Dann haben wir da noch Spartas Rage. Drücken Sie, das ist der Doppelklick, wenn er dann völlig am Ausrasten ist, Zornzustand zu versetzen und setzen Sie ihn mit RB, RT, LB und LT gegen Gegner ein. Jeder Angriff bewirkt eine geringe Heilung. Das ist eine nützliche Information, das hab ich nimmer gewusst. Verlassen Sie diesen Zustand vorzeitig, indem Sie den Befehl erneut verwenden. Dann hab ich so Leisten wahrscheinlich, wo ich das aus- und einschalten kann. Verbesserungen senken die Kosten für Spartas Rage bei jedem Angriff. Ich mag irgendwie nicht Spartas Rage sagen, das hört sich irgendwie komisch an. Gehen wir mal da eine. Das ist Zorn, nicht genug Ressourcen. Was anderes haben wir eh nicht. Okay. Aber bei den Fähigkeiten. Na, beim Atreus nicht. Speziell die Axt. Erfordert Axtverbesserung 3. Wo krieg ich die her? Warte mal. Ach, da. Fernkampf, Nahkampf, Technik. Gekauft. Halten Sie Y gedrückt, um die Leviathan mit Eis zu durchdringen. Hab ich die Sachen da schon gekauft? Kennen wir die schon, oder was? Und freischalten kann ich dann das da. Kaufen, 1230 von 250. Axtangriffe werden brennende Gegner, richten zusätzlichen Schaden an. Was haben wir da so? Zielen und halten Sie RB gedrückt. Das war eine Fähigkeit, die hat's schon im Einser gegeben, wenn ich mich richtig erinnert. Was haben wir da? Halten Sie beim Zielen RT gedrückt, um die Axt aufzuladen und eine Frostexplosion hinzuzufügen, die beim Aufprall des Frostwurfes ausgelöst wird. Das ist aber schön, wenn da ein Video dabei ist, damit man sieht, was das Ding tut. Was haben wir da? Halten Sie beim Ausweichen L nach hinten gedrückt und drücken Sie RB, um einen schnellen Bumerangwurf auszuführen. Na. Halten Sie beim Ausweichen L nach vorne gedrückt und drücken Sie RB, um einen schnellen Doppeldrehhieb auszuführen. Ja, so ein kleiner Wirbler ist schon ganz cool. Halten Sie RB gedrückt, um die Axt über den Boden zu ziehen und Eissplitter loszulassen, die nach vorne schießen und wiederholt mit hohem Frost angreifen. Das hört sich doch gut an. Kann ich das jetzt da kaufen? Nein, kann ich nicht kaufen. Warum nicht? Doch, kann ich schon kaufen. Warte mal, was ist das da nochmal? Das ist das nächste Mal. Axtangriffe gegen brennende Gegner richten zusätzlichen Schaden an. Ja, aber wann brennen denn Gegner, ist die Frage. Noch kann ich keinen anzünden. Nehmen wir mal das da. Das nehmen wir. Ja, jetzt hab ich's gecheckt, ich kann's schon kaufen. Ich hab 1230 Erfahrung, 750 kost's und ich muss auf X draufbleiben. Okay, verstehe. Das heißt, ja, mit jedem Mal, wenn wir upleveln, kommt eine Fähigkeit dazu, aber sonst kann ich mir drei Viertel wieder nicht merken und weiß das eh, was ist. So, jetzt schauen wir mal nach unten. Das war natürlich auch interessant. Ach, ich kann's mit denen zwei Dinger, kann ich die Gegner anzünden, oder wie? Okay. Ich mag halt nicht schon wieder vom Start weg mit 1000 Fähigkeiten erschlagen werden und dann mir nichts merken können. Atreus hält noch momentan, okay, da kommen wir noch nicht weiter skillen. Da brauch ich noch mehr Punkte für den Atreus, für den kleinen Boy. Fähigkeit deaktivieren. Was tut das dann? Verkauf ich's dann oder was? Nein, das tun wir nicht. Mach ich bloß wieder irgendeinen Scheiß. So, was haben wir da? Map! Da sehen wir noch nicht recht viel. Aber da müssen wir hin. Ja gut, passt schon. Passt schon, passt schon. Wenn du die Fähigkeiten verwendest, verbesserst sie auch immer. Was? Kann man die einzelnen Fähigkeiten nochmal weiter leveln? Das hab ich jetzt nicht, da hab ich jetzt nicht aufgepasst. Bist du bereit? Hab ich nicht gescheit geschaut. Hab ich nicht gescheit geschaut. Geh. Ah, das kriegen wir schon, kriegen wir schon. Gibt's in dem Skillbaum auch 800 Prozent Zusatzwerte? Gibt's in jedem Skillbaum. Das ist, wenn du alles freigeschaltet hast. Dann kommt der zweite Skilltree, da ist ein Punkt drin, der heißt 800 Prozent Zusatz aushalten, Damage, Mana, Cooldown und Ulti-Damage. Behalt dein Kleingeld, du Dreckskerl! Hat jetzt ein Odin seine Münzen genommen und davoteifelt, oder was? Was müssen wir jetzt tun? Was wir mit da könnten? Kann man mal speichern. Freilich ist schon halbe 10. Are you drunk? Wo gehen wir hin? Zum alten Tempel im Wildwald. Wieso? Das erklärt sich leichter, wenn wir dort sind. Hat Odin noch was gesagt, als ihr draußen wart? Ja, er sagte, Jötunheim sei ihm inzwischen egal. Die Riesen könnten ihre Geheimnisse behalten. Kann ich mit dem Ding Leute herziehen? Er hätte Ragnarök auf seine Art abgewendet. Ob er weiß, dass alle Riesen tot sind? Ich fürchte eher, dass es ihm nicht mehr wichtig ist. Was hat er vor? Was? Wieso kann der? Ich mag das auch können. This is not how it works. Was ist hier passiert? So nah an zu Hause. Bekämpfen sich die Räuber jetzt gegenseitig? Das sind nicht ihre Pfeile. Etwas anderes ist hier draußen. Das sind aber große Pfeile, mein Freund. Ich bin gespannt. Gut, jetzt muss ich mich jetzt mal kurz mal wieder geistig irgendwo sammeln. Was zur Hölle müssen wir überhaupt tun? Wir suchen jetzt eine Tür. Zielen Sie mit den, ah ja. Ich glaub. Fast bei der Brücke. Oh, die Brücke ist hinüber. Brücke ist hinüber. Wir brauchen einen anderen Weg zum Tempel. Warum bist du allein hierher gekommen, Junge? Ich hatte Träume, die mich herriefen. Träume. Heften Sie die Klingen an Hindernisse, die entweder bewegt oder entfernt werden. Hey, zieh das mit deinen Klingen runter. Ja, ja, hab schon verstanden, Tobi. Bitte. Hab schon verstanden. Wow. Der hier lebt noch. Nein, sieh genau hin. Gibt's noch Höhlenräuber? Aufpassen! Da ist überhaupt nichts da. Wir dürfen wohl nicht hoffen, dass ein Feind von denen unser Freund ist. Ich glaub, der ultimative Path of Execution ist, wenn du permanent zwischen den Chaosklingen und der Axt. Komm du her! Wow. Verdammt, Bruder, was war das? Etwas Starkes und Gefährliches. Sei auf der Hut. Oh ja, ich bin immerzu auf der Hut. Warum sagen die eigentlich immer Bruder? Brudi! Brudi, chill! Ich weiß gar nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Schreck mich ein wenig. Super, oder? Hab ich da eigentlich eine Michelle? Ja, hab ich. Hinten! Wir wohin gehen wir hinten? Wann ist die Brücke eingestürzt? Vor einer Weile. Ich war's nicht. Langsam, langsam, langsam. Wir tun gleich wieder hinter mir blocken. Da kommen wir auch nicht weiter. Wenn er sagt hinter dir, dann muss ich wahrscheinlich einfach ausweichen. Wird nicht anders gehen. Der Blocken hat jetzt nicht ganz hingehauen. Und das Hacke fühlt sich einfach so geil wuchtig an, das gefällt mir einfach irgendwie besser. Weißt du noch, als ich sagte, jemand könnte uns Antworten zu den Riesen und Loki geben? Du meinst Tyr, der alte Kriegsgott in diesen Landen, der tot ist. Also für einen Toten war Odin sehr versessen darauf, dass man ihn nicht findet. Nicht wahr? Er weiß, dass Tyr die Welten gegen ihn vereinen könnte. Still. Ich höre etwas. Ich hör Schlägerei, oder? Vorsicht! Nicht da! Wo ist denn da noch einer? Noch ein Räuber! Von links! Das ist halt schon geil, wenn der Bruder erst einmal drei Pfeile in den Schädel schießt. Geschieht Ihnen recht! Es geht nix über das verdammte Hacke, das sagt der Ivo. So, wo müssen wir hin? Küss dein Herz. Oh, sieht gut aus. Sieht gut aus, sieht gut aus. Diese Säule war beim letzten Mal noch nicht im Weg. Wir haben ja so stark, mit dem einfach die Säule da auf die Seite, damit nichts passiert. Wie ich gesagt habe, damit nichts passiert. Tyr war mit den Riesen verbündet. Also wäre er auf unserer Seite, wenn wir ihn finden. Und wenn jemand weiß, wer ich sein soll, Dann er. Wenn er da draußen ist, müssen wir ihn finden. Wir müssen einfach. Das sind viele Wenns, Atreus. Was weißt du? Wirst du bald sehen. Und es ist nicht so hundertprozentig, wo wir hin müssen. So, wieder ein bisschen. Mal da her. Ist das da schon wieder was zum Umeinanderrätseln, oder was ist da los? Ah, tatsächlich. Tatsächlich! Schau hin. Was haben wir da? Halten Sie LT gedrückt zum Zielen, drücken Sie RB oder RT, um die Axt zu werfen. Drücken Sie dazu. Okay, dann müssen wir da das Ding einwerfen wahrscheinlich. Das sind die ganzen Mechaniken, die sie im Einser während dem ganzen Spielverlauf schon die ganze Zeit gehabt haben. Aber was du jetzt mit dem Schnürl da? Kann ich mich da ummi? Kann ich mich da ummi hageln, oder was? Ah ja. Was meinst du? Ich weiß nicht, was er entdeckt haben will, aber er sagt, er hätte Beweise. Jetzt sind wir hier. Sehen wir es uns an. Sind wir schon da. Tun Sie sich mal nicht hinunter. So. Viele Tote hier. Wir sollten weitergehen. Flammenpeitschenhieb. Drücken Sie wiederholt schnell Y, um die Chaosklingen mit Feuer zu laden. Anschließend können Sie mit RB oder RT einen Feuerangriff ausrichten. Muss ich dazu in der Zu spät. Katja, benutz deine Klingen. Verbrenn sie. Räuber! Links! Hinter dir! Vorsicht! Ja, ich muss jetzt. Okay, kriegen's da. Kriegen die mehr Damage dann? Oh ja, chill mal. Achtung! Hinter dir! Komm schon, steh auf, Bruder! Was? Okay, das hab ich jetzt nicht auf dem Schirm gehabt, dass ich da stirb, Alter. Okay, müssen wir Rumprobierphase beendet. Da müssen wir einipimmeln, mit dem ich mich am wohlsten fühl. So, ja, was ist? Das war auf alle Fälle doof. Ich hab nicht gesehen, dass ich so viel Damage krieg, dass ich gleich stirb, Alter. Ja, okay. Viele nochmal. Tote hier. So, nochmal. Weniger Rumgepimmel. Ja, ja, hab ich schon verstanden. Zu spät. Vater, benutz deine Klingen. Verbrenn sie. Hinter dir! Pass auf! Ja, was ist mit dem? Vollspacken! Manche kann ich staggern, manche nicht. Rechts von dir! Hinter dir, Vater! Das ist vielleicht gar nicht so einfach. Nein, das gefällt mir nicht. Nein, das gefällt mir nicht. Was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Bin ich jetzt auf einmal aufs Butter, oder was? Die geschissene Chaosklingen einen voll für den Arsch. Jetzt behalten wir uns einmal das Hacke. So, oder was ist? Tote hier. Wir sollten weitergehen. So. Zu spät. Vater, benutz deine Klingen. Verbrenn sie. Hinter dir! Der Junge hat recht. Verbrenn sie, sonst nimmt das kein Ende. Okay, dann müssen wir nochmal. Hinter dir! Pass auf! Nein, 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 langsam, langsam, langsam. Das gibt's ja nicht, Alter. Rechte Seite! Wo ist denn jetzt das Leben hin? Noch ein Räuber! Von links! Vorsicht, links! Hinter dir! Vorsicht! Hinten! Achtung, Feuer! Komm, schmeiß ihn mal. Ja, funktioniert nicht. Oh, ja, okay. Das funktioniert so nicht. Nein, die komischen Ketten, was nicht, die kommen. Letzter Gegner. Die gefallen mir so nicht. Na, die gefallen mir. Okay, die Stempen, da kann man mittendrin ausreißen. Ja, okay. Ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Du, wir kriegen die da oben. Feuer von oben! Muss ich da wieder auf Dings wechseln, oder was? Ja, das Kampfsystem ist kein Krampf, ich bin's einfach nur nicht gewohnt. Das ist einmal in erster Linie alles, aber ich weiß jetzt auch grad nicht, wo ich hin muss. Das ist das Nächste. Von da oben sind wir gekommen. Und wo müssen wir dann hin? Ah ja. Ja, kriegen wir schon. Wir müssen nur ein bisschen. Bei denen geht das Ist es nicht schön, dass Fimbulwinter all unsere hilfreiche Magie ruiniert, während neue Schrecken einfach so gedeihen? Wie aufs Stichwort. Wow, sieht kalt aus. Hinter dir, pass auf! Oh, das wollte ich nicht. Nein, schon gar nicht. Prügel mir die Scheiße aus ihm raus, das passt schon. Töten Wintermann. Ja. Töten Wintermann. Sehr gut. Wer das wohl ist? Weiß ich nicht, sind wir nicht mir der Wintermann? Oh, da muss ich einmal einhacken, das hilft nicht. Die ist physikalisch unzerstörbar da offensichtlich. Wir klettern. Gut. Ein bisschen kraxeln. Ja, man muss sich bloß dran gewohnen. Woran seh ich das? Ah, er ist wirklich gut darin geworden. Gegner mit blauen Lebensbalken mit Feuer verwundbar machen. Ja, da, ich wollt jetzt grad sagen, manche haben so ein komisch blaues Siegel davor, die brauchen wahrscheinlich Fire Damage. Und das nächste Bild des Grauens. Okay, da sieht man schon. Hinter dir, Bruder! Nächster! Ja, das kriegen wir schon, das kriegen wir schon. Das Einzige, was mich ein wenig stresst, ist das, wenn's von der Seite oder von hinten kommen. Da hab ich noch nicht irgendwie, ich glaub, da kann ich nicht blocken oder so. Blutvergießen ist nichts Neues für mich, aber so viel davon an einem Morgen? Das gibt's umgedreht auch noch. Ja, das, Autsch. Ah, was ist das? Oh, Triade, hä? Triade, Triade. Ein Pirscher! Sei auf der Hut! Wir haben wohl unseren Jäger gefunden! Oh, fuck, jetzt langsam. Seine Hörner leuchten! Vielleicht eine Schwachstelle! Hab schon verstanden. Dein Schild ist kaputt, Bruder. Bleib einfach in Bewegung, ja? Wie? Mein Schild ist kaputt. So scheiße aus, raus, du Mistviech. Ja, so funktioniert's auch, das hab ich verstanden. Nächster! Ich kann nicht sehen. Vorsicht, rechts! Wo schaust denn du hin? Aber Nächster! Ah, ich könnt ein Leben brauchen. Voll Leben. Was jetzt kaputt gemacht? Reiß dir den Futzkropf ab! Mit dem eigenen Bogen gestochen. Fimbulwinter, Freya, die Räuber, Thors und Odins Almmischung und jetzt noch Pirscherinnen in unseren Wäldern. Das ist kein sicherer Ort. Gibt es auch nicht. Roswurscht! Mit dem Gesicht drin! Oh, jetzt kriegen wir was. Runenangriffe. Runenangriff: Juwelen gewähren Kratos Zugang zu leichten oder schweren Runenangriffen. Sie werden an seine Waffe gebunden. Leichter Runenangriff. Jede Waffe kann Juwelen für leichte und schwere Runenangriffe aufnehmen. Wenn ein Runenangriff ausgerüstet ist, sammelt er langsam Runenenergie, die in einem mächtigen Angriff freigesetzt werden kann. Axt ansehen. Drücken Sie mal einen neuen leichten Runenangriffplatz. Okay. Wir haben einen leichten und einen schweren Runenangriff. Dann schauen wir uns mal an. Der leichte ist der erste, den wir kriegen. Und den hat man, glaube ich, auch leveln können, oder? Biss des Winters. Bilden Sie eine Eismasse um die Axt und rennen Sie zum Ziel, um es mit unvorstellbarer Kraft zu treffen. Schauen wir uns das Video mal nochmal an. Zack, ja, da haben wir Vollgas reingeprügelt. Drücken Sie A, um den leichten Runenangriff auszurüsten. Und wie nemm ich den her? Drücken Sie beim Blocken RB für einen leichten Runenangriff. Angriffe brauchen Zeit zum Aufladen. Erhöhen Sie den Abklingzeitwert, damit es schneller geht. Erhöhen Sie den Runenwert oder verbessern Sie jederzeit ein Juwel, um die Wirksamkeit zu steigern. Na gut, Schaden 1, Frost 1, Betäubung 1. Hat 75 Sekunden Cooldown. Das heißt, bis wir alle 75 Sekunden kann man's hernehmen. Es wäre jetzt aber so. Ah, halt, stopp, stopp, stopp. Drücken Sie. Okay, wart, wir kommen nochmal in das Menü rein. Ah ja. Beim Schild haben wir auch irgendwas. Schildzusatz. Rundschild des Willens, ne? Kaputter Wächterschild. Kaputter Wächterschild, Stufe 1. Das verstehe ich jetzt nicht ganz, wo da. Verstehe ich nicht. Mit ausgerüsteter Axt halten, LB. Ja, mein Schädel ist ja kaputt. Oh ja, der schaut wütend aus. Aha, verstehe schon. Aber unser Schädel ist irgendwie im Arsch. Der Schädel hat der Thor kaputt gemacht. Stimmt, jetzt, was du sagst, erinnere ich mich auch wieder. Geht's da weiter? Na, da geht's nicht weiter. Aber da werden wir schon noch mal ein neues Schädel finden. Weil die Blockmechanik, die ist eigentlich schon ganz nützlich. Die Frage ist, was weitergeht. Bin ich blind oder was? Ah. Haben wir da nicht gekommen? Da haben wir doch gekommen, oder nicht? Oh, freilich haben wir da gekommen. Geh wieder auf. Okay, Bubi, andere Richtung. Schnell wieder auf. Ich glaub nicht, dass wir wieder richtig sind. Die Frage ist aber, wo haben wir dann richtig? Verstehe ich nicht. Ne? Verstehe ich nicht. Hä? Oder müssen wir wieder runter? Tu mal. Nein, das wollte ich eigentlich nicht. Da sind wir, da müssen wir hin. Wo der Wandmaler war, müssen wir hin. Da ist der Wandmaler bei mir. Ich sehe keinen Wandmaler. Folge dem Kantenmaler. Sag mal, was für eine Kanten? Was für eine Kanten? Ich sehe keine Kante! Wo ist der Kantenmaler? Ist das der Kantenmaler? Vater! Na ja. Der Schild, den Mutter dir gab. Also sehr recht viel Kante wurde hier nicht gemalt. Zu meiner Verteidigung. Vielleicht können die Zwerge ihn sich ansehen. Vielleicht. Später. Sehr viel Kante wurde hier nicht gemalt. Zu meiner Verteidigung. Komm, hier können wir rein. Hab schon. Hab schon gefunden. Warum sind wir hier, Ich will bloß schauen, ob schon noch jemand da ist. Also, Ist schon noch jemand da? Weißt du noch, die ganzen Schreine, die wir fanden, über die Geschichten der Riesen? Die linke Tafel beschrieb ihre Herkunft und die rechte Tafel ihr Schicksal? Ja, wir fanden viele. Ich hab sie gesehen. Tja, dahinter steckt mehr, als wir dachten. Tja, die umgestürzte Säule ist neu, aber der Schrein ist direkt dahinter. Müssen mer nochmal onihauen, das hab ich genau gesehen. Na. Ah. Das sollte helfen. Oh, das Wechseln am Steuerkreuz, das gefällt mir gar nicht. Das machen so viele Spiele am Gamepad so. Los! Da muss ich meinen Finger nämlich meistens, einen von meinen Daumen vom Gamepad oben da, damit ich hinkomm. Und entweder kann ich mich dann nicht rühren oder nicht zuhauen. Hab's schon verstanden. So, spätestens 10 Minuten. 10 Minuten raucht man mal eine. Prepare yourself. Dann tun wir da auf alle Fälle noch eine Stunde weiter. Da kannst du mal sowas von Gift drauf nehmen. Schau zu. Aber zack. An das erinnere ich mich auch noch irgendwie. Tut er nichts mehr. Da ist der Kantenmaler, Gaby. Oh, das ist neu. Okay, was schließt? Wie der von deiner alten. Kommt mit. Atreus, warte! Ich glaube nicht, dass er wartet. Seine scheiß Kommentare sind die besten. Ich glaube nicht, dass er wartet. Wo haben wir jetzt da wieder? Wo? Was ist das, Junge? Wo sind wir? An einem Ort, den nur Riesen sehen sollten. Die Schreine erzählen der Welt ihre Geschichten. Aber wie sich zeigt, werden die wahren Geschichten, die Geheimgeschichten, hier aufbewahrt. Im Inneren. Das ist der Specki und der Schwartl. Wisst ihr noch? Die Geschichte von Sköll und Hati, den Wolfriesen. Odin fing sie ein, weil er glaubt, so den Beginn von Ragnarök zu kontrollieren. Ich erinnere mich. Aber das ist nicht die ganze Geschichte. Hier, man sieht, wie die Riesen Sköll und Hati befreien. Sie sind frei? Ist das Vergangenheit oder Zukunft? Kommt drauf an, wann man es sieht. Gesprochen wie ein Riese. Seht ihr? Die Wölfe sind sicher irgendwo in Vanaheim. Nicht der erste Ort, an dem Odin suchen würde. Da sind sie und jagen Sonne und Mond. Alte Gewohnheiten. Bis da der Mond gestohlen wird. Irgendwie. Atreus. Seht ihr? Hati hat nichts zu jagen. Und da heißt es, beim Himmelsraub gäbe es keine Opfer. Ich bin nicht sicher, wer das ist. Aber irgendjemand kommt und rettet den Mond. Und dann versperrt der Mond die Sonne. Totale Sonnenfinsternis. Habe ich seit 100 Wintern nicht erlebt. Doch dann jagen sie einen Pfeil. Und alles wird wieder normal. Was hat irgendwas davon zu tun mit... Dazu kommen wir gleich. Ich versteh kein Wort. Schaut! Hier ist Ragnarök. Seht ihr, wer die Armeen gegen Odin anführt? Das ist Tyr. Wenn er zu Ragnarök da ist, heißt das, dass er am Leben sein muss. Oder? Mimir. Kann das sein? Odin sagte mir, er habe Tyr getötet. Und damals vertraute er mir, dachte ich zumindest. Was, wenn er ihn nicht getötet hat? Was, wenn er ihn bloß die ganze Zeit irgendwo eingesperrt hat? Wir sind wieder beim Wenn. Es reicht. Warte! Wir gehen nach Hause. Warte! Eines muss ich dir noch zeigen. Es ist gleich hier. Was ist denn da? Wo? Was? Okay, wieder aus, oder was? Wer ist der Tyr? Wer ist der Tyr? Ich glaub eher, der Odin hat Angst vor ihm. Alles, was ich fand. Tja, fast alles. Der Tyr ist der Kriegsgott, der nordische. Das ist Riesenhandwerkskunst. Also der nordische Gott des Krieges. Unser nordisches Pendant quasi. Nein, das lag in einem anderen Schrein. Anderer Schrein. Bei wie vielen warst du? Also, bei allen? Zumindest bei allen, die ich in Midgard erreichen konnte. Ich kenne das nicht. Aber es ist wichtig. So wie all das. Als ich in einem der Schreine war, sah ich Tyr als Gefangenen. Aber ich weiß nicht, wo. Es gibt Hinweise in den Schreinen. Erfinder von Tiramisu. Es geht um schwarzen Rauch und blutende Erde. Aber wir konnten nicht herausfinden, was... Wir? Sindri hat mir geholfen. Also, der Sindri, glaub ich, ich habe ihn überredet. Es war nicht seine Idee. Ich brauchte jemanden, der aufpasst. Herr Fenriswolf. Auch zu später Stunde ein Willkommen. Schwarzer Rauch. Blutende Erde. Ein Gefängnis in Muspelheim? Eher nicht. Odin hat keine nennenswerte Präsenz in den urzeitlichen Welten. Aber blutende Erde? Klingt nach einer Mine, oder? Die Welt der Zwerge vielleicht. Svartalfheim, das kann gut sein. Aus den Minen kam schwarzer Rauch. Und Odin hat die Zwerge schon seit langer Zeit in der Hand. Das ist es. Tyr ist also in Svartalfheim, in einer Mine. Und? Gehen wir? Also ich kann mir so schon schlecht Namen und Sachen merken. Dann heißt's Tyr, Svartalfheim, Zwerge, Styrl, Sonne, Mond, Cloud, Pfeil, Odin, leck mir doch am Arsch dann. Fimbulwinter, was, Alter? Junge, kann man nicht einfach Winter sagen? Selbst wenn wir nach Tyr suchen wollten, wie sollen wir nach Svartalfheim gelangen? Svartalfheim? Du weißt, dass Odin alle Wege zwischen den Welten versperrt hat. Was ist denn das da wieder? Sindri sagte, er hätte da ein paar Ideen. Sindri hat ständig Ideen. Sindri hat ständig Ideen. Der Boden sieht hier rissig aus. Rissig? Da hauen wir halt damit drauf oder so, ne? Da ist eine Abkürzung. Wo ist eine Abkürzung? Junge, ich kann ihn nicht sehen. Hallo, wo? Wo bist denn? Was? Hä? Da rauf. Da rauf. Da rauf. Wo ist jetzt da? Ah, ich verstehe. Was ist da wohl drunter? Ah, wir zerstören wieder Dinge zum Spaß und für Profit. Herrlich! Wir zerstören Dinge zum Spaß und zum Profit. Was hast du von Odins Angebot gehört? An den Jungen? Nicht viel. Sie sind rausgegangen. Aber er hat es uns erzählt. Kein Grund zur Sorge. Was ist mit den Dingen, die er nicht erzählt hat? Okay. Ja, Brudi, wer soll sich denn da auskennen, wo ich hin muss? Es schaut einfach alles gleich aus. Da haben wir grad gekommen, das hab ich schon verstanden. Und jetzt gehen wir wohin? Jetzt gehen wir da runter, oder was? Auf demselben Weg gelangen wir nicht wieder zurück. Gehen wir zurück zum Schrein. Nein, wir gehen nicht zurück zum Schrein. Da ist was oben. Ich hab's genau gesehen. In dieser Gegend stürzen wohl regelmäßig Dinge um. Was ist das da? Fimbulwinter zermürbt einfach alles. Selbst Stein. Okay, mit da, warte mal. Schaut so frostig aus, das ist gar nicht unbedingt, vielleicht kann man es so einhauen, aber nein, kann man nicht. Ja gut, zurück aus. Zurück. Zurück. Nein, da geht's nicht zurück, da geht's zurück. Er labert irgendwas von einer Abkürzung, ich hab keine Ahnung, was er möchte von mir. Ah, da geht's. Na, da geht's auch nicht um mich. Was? Es schaut halt so brachial alles gleich aus. Also mit da ein wenig, wie haben wir denn da umgekommen? Von da oben oder was? Ich bin ein wenig Orientierungsdepp, weißt du selber, wie es ist. Das muss man einfach mal dann so sein lassen. Weißt du noch, unser erster Trollkampf hier? Du hast dabei die Kontrolle verloren. Tyr war der Erste, der den Tyrannosaurus geritten hat. Die Gefahr ist nah. Halt doch euer Maul. Kannst du denn ohne Schild kämpfen? Ist nicht mein erstes Mal. Alter, Shit. Können wir gleich mal das ausprobieren. Bruder, ohne Schild kannst du nichts abwehren. Bruder, ohne Schild kannst du nichts abwehren. Ja, ich komm einfach zu mir. Nächster! Links von dir! Nächster! Verprügeln wir den Fettsack halt mit der Rage! Gib ihm! Okay, den Schwagangriff. Den Schwagangriff kann man nur brauchen. Das war der ab 18 Zensurbalken, der Schnee. Absolute Zerpimmelung. Das war Fast zu Hause. Ja, ganz schön viel ausgehalten, der Krippe, der. Bruder, auf ein Wort. Bruder, auf ein Wort. Nimm dem Jungen seine Neugier nicht übel. Das gehört zur Jugend dazu. In meiner Jugend lernten wir Gehorsam. Und das wünschst du dir für ihn? Er wird so oder so seinen eigenen Weg gehen. Wenn du nicht willst, dass er dir den Rücken zukehrt, dann reiß dich zusammen und geh eine Weile mit ihm. Wenn wir einen Weg fänden, nach Svartalfheim zu reisen, würden wir bestimmt viel nützliche Ausrüstung finden, mit der... Genug. Wir tun es. Wirklich? Aber wenn wir Tyr nicht finden, gibst du deine Suche auf. Endgültig. Klasse. Du wirst es nicht bereuen. Ja, war jetzt aber leicht zu überzeugen vom Mimir. Haben wir schon wieder daheim. Kratos! Hier drüben! Was? Sindri! Ah, der Sindri. Sindri, blöd! So wahr ich hier stehe. Ist das Atreus? Ist das lange her! Bist du groß geworden? Das ist ein geiler Zwerg. Ja. Also, wenn ihr mir folgen würdet, Brok meinte, dass ihr eine Unterkunft für die Nacht braucht, und ich glaube, eure Lieblingszwerge können euch da helfen. Wir sind noch eure Lieblingszwerge, ja? Wir kennen keine anderen Zwerge. Auch gut. Nach euch, meine Freunde. So, da müssen wir jetzt durch dieses Ding durch. Fimbulwinter Überleben abgeschlossen. Zur saubersten Hütte in den neun Welten. Und ich hoffe, das bleibt auch so. Kriegen wir jetzt ein neues Zuhause, oder was? Damit meine ich niemanden persönlich. Kratos. Atreus war mit Nach dem Vorfall mit Thor haben wir ein paar Räume für euch hergerichtet, bis ihr euren nächsten Zug geplant habt. Wir sind gleich da. Das ist auch so ein kleiner Ladebildschirm. Wie ihr sehen könnt, haben wir uns hier in der Zwischenwelt niedergelassen. Es ist nicht viel, aber wir sind sicher vor Fimbulwinter und vor Odins Augen. Und die Aussicht ist unschlagbar, wenn man grau schimmernde Leere mag. Da wohnt also der Sindri! Großartig, Sin. Eigentlich wollten wir mit dir über einen Plan reden. Hast du im Lotto gewonnen, oder was? Bruder! Das ist aber eine gewaltige große Tür für einen Zwerg. Kommt rein. Ja. Also, bitte tretet die Füße ab. Und zwar gründlich. Ich warte. Flashbang-Tore des Todes. Du trittst die Füße nicht ab, oder? Also gut. Die Schlafzimmer sind da. Die Küche ist gleich dort. Hat jemand Hunger? Kratos? Hunger? Ich brauche nichts zu essen. Was wir brauchen, ist deine Hilfe, nach Svartalfheim zu reisen, um Tyr zu retten. Tyr? Am Leben? Ich meine, das... Was? Schon gut. Ich hab's ihm erzählt. Alles? Wegen dir war mein Sohn ungehorsam. Nein, ich hab auf ihn aufgepasst. An deiner Stelle. Kein Risiko, alles war sehr sicher. Kann jemand was sagen? Jetzt ist nur wichtig, dass wir wieder das Reisen zwischen den Welten ermöglichen. Und du kennst einen Weg? Ja, Mauling, die hab ich komplett übersehen. Aber es ist bloß da. Mauling, ich hoff, du bist nicht da. Da ist sehr viel Schlamm. Warum hast du den Weg dann nicht schon geöffnet? Weil wir für etwas ganz Bestimmtes deine Hilfe brauchen. Oho! Die Huldubbrüder brauchen also endlich die Dienste des klügsten lebenden Menschen. Genau so ist es. Hey! Nicht so schnell! Der blaue Affendepp. Wie ist das reingekommen? Was das? Was bei Hel ist das überhaupt? Das ist mein Sohn. Was in Jorn Smidas Namen ist mit ihm passiert? Warum bist du blau? Er ist jetzt viel zu groß und sieht jetzt so aus. Ist deine Schuld. Also los jetzt, besorgen wir ihm etwas, das wenigstens passt. Er wird einfach älter, du dummer Trottel. Hattest du nie eine peinliche Phase in deiner Jugend? Hey! Was geschehen ist, ist wohl geschehen. So schlimm schaut er jetzt auch nicht aus. Aber ab sofort sprichst du besser ein Machtwort, wenn du weißt, was gut ist. Oh, er versucht's. Glaub mir. Gut, dann rüsten wir euch Scheißer mal aus, bevor ihr euch wieder herumtreibt. Scheiße. Beginnt damit. Euch Scheiße. Ja genau, richt einmal mein Schädel, du blauer Geschwulschädel. Ziemlich ramponiert. Wär's dir nicht lieber, wenn ich einfach ein neues mache? Nimmer. Es ist mir sehr wichtig. Oh, das hat er von der Frau geschenkt gekriegt, oder? Ah, mal sehen, was ich tun kann. Und bis dahin, warum mache ich dir nicht etwas, um über die Runden zu kommen? Okay. Laden der Huldubroder. Stellen Sie Rüstungen, Waffenzusätze und Gegenstände mit gesammelten Ressourcen her und verbessern Sie sie. Das heißt, man kann da Sachen craften. Schilde verfügbar. Brok hat genug Material, um einen neuen Schild zu schmieden. Drücken Sie nach unten ins Schildmenü. Ich habe gerade nur das Material, um eins davon machen zu können. Wenn ihr mir mehr Ressourcen bringt, dann sehen wir weiter. Was nehmen wir da? Keine Ahnung, was ist denn der Unterschied? Halten Herrscher ein Schild für Paraden mit hohem Risiko und hoher Belohnung. Ein Schild zum Absorbieren von Angriffen und Zurückschlagen. Ah, nein, dann nehmen wir das Parry Shield. Ja, hab schon verstanden. Also das eine ist zum genau draufdrücken, dass man halt den Parry-Scheiß da macht. Ein für einen Krieger angefertigter Schild, der auf die Absichten des Gegners abgestimmt ist. Nichts für schwache Nerven. Das kriegen wir schon hin. Das haben wir in Sekiro oft genug geübt. So, Steinmauerschild, das brauchen wir nicht. Kratos' Blockenfähigkeit ist wiederhergestellt. Es wird Zeit, Atreus neue Rüstung zu besorgen. Das machen wir jetzt so schnell. Dann werden wir mal kurz die Raucherpause einlegen. Wenn der Junge unbedingt weiter wachsen will, Zur Fertigung bereits stellen Sie, also da kann ich neue Rüstung bauen. Wo seh ich, jetzt hab ich nicht aufgepasst, wo ich seh, was das kostet. Eine Rüstung, die von den legendären Huldubroder mit viel Sorgfalt gefertigt wurde. Sie soll eine ihrer besten Arbeiten sein. Das glaub ich auch, wenn's die erste ist, die man im Spiel kriegt. Aber jetzt gehen wir mal auf die Hüftrüstung. Halten zum Verbessern. Halten zum Herstellen. Wo steht, was das kostet? Rechts oben ist unser Hacksilber. 1206. Es kostet bloß, ach, da unten und da unten, das kostet geschmiedetes Eisen. Wir haben vier von drei. Das heißt, wir könnten uns da auch was bauen. Herstellbar. Haben wir jetzt aber Gürtel, Rüstung, Begleiterrüstung, Brustrüstung. Brauchen wir eigentlich nix machen, aber wir könnten unsere Armrüstung bauen. Mehr Damage, mehr, ich bin für mehr Aushalten. Das sag ich dir, wie es ist. Man stirbt schon ziemlich schnell. Muss ich ganz ehrlich sagen. Was haben wir da? Plus 5 Aushalten, plus 3, plus 1. Ja, machen wir mal den verstärkten Hüllengurt. Oder das Ding kann man auch verbessern. Das kostet bloß 500 Gold und keine Materialien. Wir haben einen Gürtel des Überlebens dran. Die Verbesserung davon tät uns plus 3, plus 11, plus 5. Ja, den verbessert man natürlich. Den verbessert man, den verbesserten, da brauchen wir mit keinen, nein, nicht, was wir da lange umeinander tun. Auf Hochglanz verbessern Sie eine Rüstung, Achievement kassiert. Eine dicke, robuste Rüstung, die gefertigt wurde, um Fimbulwinter zu überstehen. So, und dann gehen wir raus und schauen wir, was wir mit der Armrüstung noch machen können. Da können wir jetzt natürlich nicht verbessern, weil das Ding, wir haben bloß eins von drei geschmiedete Eisen. Sehen wir da herunten. Und wir könnten neue herstellen. Oh, passend zur Brustrüstung, auch optisch dann. Mei, macht das jetzt viel Sinn? Kostet 500. Jetzt warte mal, Schulterstücke. Okay, jetzt komm ich ein wenig durcheinander. Ich seh jetzt oben plus 12, plus 10. Das versteh ich nicht. Wieso wird mir da jetzt, wenn ich's angezogen hab, immer noch plus 8, plus 11 dann angezeigt auf einmal? Hä? Kann mir das mal schnell jemand irgendwie erklären, dass grad alle herge... Was hab ich? Nein, hab ich nicht. Ich hab immer noch 606 Hacksilber. Nix hergestellt. Was ist denn, wenn du RB druckst? Guter Punkt. Hab ich auch noch gar nicht gesehen. Seh ich jetzt grad nicht. Das wär, wenn du ein Upgrade machst. 1930, 1626, 2127. Ja, aber ich hab rechts da plus 3 und plus 6. Ein kleiner Pfeil nach oben, plus 3, plus 6. Wenn ich einen verstärkten Hüllenkürass mach. Und links oben hab ich plus 8, plus 11. Das mein ich. Was sagen die zwei kleinen Pfeile mit von 3 auf 11? Ach, das sind die Pluswerte, die dann draus resultieren, wenn ich's bau. Jetzt. Okay, haben wir's schon verstanden. Ich glaub, ich hab grad ein ähnliches Déjà-vu gehabt wie Fimbulwinter hat unser Mädchen ziemlich mitgenommen. Axt verbesserungsfähig. Gib sie her. Sie braucht dringend etwas Liebe von Brock. Erhöht Stärke der Leviathan-Axt. Plus 15. Ja, rein damit, Alter. Da pimmelt ma net lang umenanner, das sag ich dir gleich schon. Was haben wir da? Verbesserung von Leviathan-Axt erfolgreich. Werte und Schaden erhöht. Schließen. Easy, Alter. Kann ma schon machen. Da kann ma auch wieder upgraden, aber da braucht ma Rohleder. Okay, man braucht also für jede, je nachdem, was es ist, immer ebbs anders. Was haben wir da drin so? Na, da kann ma net recht viel verbessern. Ich habe ein paar Sachen von dir gefunden und in die Truhe gesteckt. Was würdest du nur ohne mich tun? Ja, das war's wirklich. Ich schau mich um. Seh mir mein Zimmer an. Sag Sindri Bescheid. Okay. Was haben wir in der Kiste drin? Der Pfad, mit Sindri sprechen. Was haben wir da so herin? Danke. Oh, nochmal geschmiedetes Eisen, gelangt aber net, und 100 Hacksilber, das passt. Hast du alles selbst gebaut? Schneewehende Brustschild. Eine Rüstung, die von den Elementen des Fimbulwinters inspiriert ist und diejenigen in Rüstung öffnen. Was? Natürlich krieg ich jetzt eine neue Rüstung! Wenn ich die ausbauen möcht. Ah, und alle Armschienen dazu und so. Ah, okay, okay. Erhöht die Betäubung bei Gegnern in der Luft. Ah, da hat auch jede seine eigenen Special-Dinger und so. Ja. Komm schon dahinter, schon langsam. So ist das nicht. Aber hat viel weniger Stats natürlich. Als, ja gut, ist das schon Level 2 da? Ja, Gürtel des Überlebens ist Stufe 2. Okay, ich verstehe, ich verstehe. Ah, warte mal. Was hat denn er da für Werte? Hat er keine Werte oder was? Ist das bloß Kosmetik? Ich verstehe nicht. Das Brüdergewand, das kann ma alles so lassen. So, wisst ihr was, Kinder? Jetzt machen wir mal eine kurze Pause. Holt euch was zum Trinken, geht's zum Bieseln, geht's eine rauchen. Weißt du, was wir wieder in der Zwischenzeit tun? Wir schauen da normalerweise immer ein Video an. Das machen wir heute natürlich auch. Jetzt passen wir Obacht. So ist ein bisschen rucklig da, aber ich hoff, das funktioniert. Wenn's einmal geladen hat. Warte, was nehmen wir da für ein Video? Nehmen wir Auto Kurztrip. Ja, das nehmen wir. Wenn's überhaupt ladt, warte mal. Ladt das überhaupt? Alter, ich kann kein Video abspielen lassen. Wieso kann ich kein Video abspielen lassen? Spinnst du jetzt total, oder was? Weißt du, wie wir das machen? Dann spielen wir das Originalvideo einfach ab. Jetzt pass auf, du Dingsbums. Ja, ja, grüß Gott. Habe! Es ruckelt aber grad alles, wenn ich da außer tapp. Heiliges Kanonenrohr. Warte mal. Der Moment. Hilft net, dann ruckelt's, Leut. Hilft net, dann ruckelt's. Mal schauen, dass da nix ist, was da keinem was angeht. Ich denke nicht. Schauen wir mal. Oh, jetzt ruckelt ja alles. Ich ruckel ja auch. Seht ihr das? Tja, ich kann euch kein Video nicht zeigen, ohne dass ich Spalt zumach. Das ist ein bissel dumm. Also ein bissel sehr dumm. Jetzt warte mal. Wie machen wir das jetzt? Also, wenn wir das machen, wir speichern da jetzt schnell. Haben wir ja Zeit. Haben wir ja Zeit. Und dann gehen wir da ins Hauptmenü zurück. Background FPS hab ich oft. Hab ich nix eingestellt, keine Ahnung. Warte mal. Jetzt tappen wir noch mal raus. Wie ist es jetzt? Ja, schau her, läuft schon. Machen wir es so. Machen wir es so. So. Bitte holen Sie sich etwas zu trinken, holen Sie sich ein neues Getränk, rauchen Sie eine. Ich bin gleich wieder da. Kuss auf die Nuss. Ich mach mich da dabei einmal auf Mute. Dann geh ich mal ein bisschen und noch eine rauchen und wir sehen uns in ungefähr 5 Minuten. Nimm irgendein altes Video. Weißt du was? Da hat grad jemand was geschrieben, was eine gute Idee ist. Jetzt pass auf. Findet man das überhaupt noch? So. Was ist denn da alles kaputt? Ja, das ist der Gustl mit Schnackseln. Wo ist denn How to Schnackseln? Haben wir überhaupt ein How to Schnackseln? Warte mal. Warte mal, irgendwas ist kaputt. Schon wieder. How to Schnackseln. Natürlich haben wir How to Schnackseln, weil das ist auch schon wieder 4,5 Jahre alt. Kruzifix. Dauert 6 3/4 Minuten, danach kommt How to Weihnachten. Wird schon passen. An dieser Stelle, bevor sich wieder ein paar schleichen, please leave a like if you liked what you see. Kuss auf die Nuss. Kurze Pause, ich tu mich muten und dann komm ich gleich wieder. Bis gleich. Viel Spaß mit Autoschnacheln dabei. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger. Kinder, heit is Zeit, in Nivea-Aktien zum Investieren, weil der Nivea-Kurs mit dem heitigen Thema so brutal steigt, dass er die Voyager-Raumsonden überrundt. Heit heißt's How to Schnackseln. Und bevor se den nächsten Preißenfotzen bloß voneinander anschauen, den nächsten Kevin Pascal aus Versehen aus dem Feinripp-Unterhemd in Kids-Jogginghosen schneuzt, fangen wir lieber an mit Phase 1. Der politisch korrekte Terminus. Es gibt ja bekanntermaßen die verschiedensten Bezeichnungen zum heutigen Thema. Begriffe, die der 0815er-Sepp hernimmt, wo er sich auch so ein bissel schamt, wenn er über das Thema schmatzt. Beischlaf vollziehen, Koitus, den ehelichen Pflichten nachgehen, loitieren, begatten, miteinander schlafen, kopulieren, Sex und Geschlechtsverkehr haben und so weiter. Ja, wenn's taubdröhnen Jungfrau 70 Spacko sucht spulen möchst, kannst schon so daherreden. Die üblichen Begriffe wie ficken, bumsen, vegeln, poppen, rammeln, pimpern oder sonst was haben aber auch seit die 90er ausdient. Darum gibt's neben die Standards jede Menge erweiterte Begrifflichkeiten. Wie zum Beispiel pudern, spachteln, eihauen, betonieren, wachseln, donern, schnackseln, ei-, um- oder, je nach Bedarf, ausackern, bredeln, eiwürsteln, eihängen lassen, stessen, schneuzen, birsteln, herbeeren, snu-snu. Toto, snu-snu! Ja! Schleifern, mausen, panieren, schadern, rodeln, umeinander huren, einidüben, aufschrauben oder zuschrauben, wenn's bloß wieder die kreisligen Restel mit heimgenommen hast. Hupfen, eistiften, anstreifen, witzen, eilunzen, eipacken, bam, bam, stopfen, nageln, umirutschen, Decker bügeln, bimseln, Soachtzeig zusammenstecken und natürlich mein neuer Alltime-Favoriten, Brunzbuschen zusammenduschen. Die Listen kannten noch ewiger so weitergehen. Anmerken möcht ich aber, dass ich bei sämtliche Bezeichnungen einfach vom Scheißen net schmatzen kenne. Zum Schluss noch ein kurzer Out-of-Context-Pro-Tipp. Das nächste Mal, wenn dir zum Beispiel in der Schul oder Arbeit sau langweilig is, also morgen, stellst dir einfach vor, dein Lehrer oder Chef schmatzt vom Schnackseln. Egal, um was grad geht. Dankt's mir später dafür. Weiter dun mer in Phase 2. Wer mit wem, wie, warum und wohin. Im heutigen Zeitalter haben wir ja eine Toleranzgrenze erreicht, dass eigentlich eh alles wurscht is. Heteros, Schwule, Lesben, Transgender, zu zweit, dritt, 40 mit einer, eine mit 40, mit Paraphilien von A bis Z, dass du mit die Ohrwaschel schlackerst. Paraphilien. Sexuelle Interessen an Objekten, Situationen oder Personen, damit's net googeln musst. Und glaub's mir, es gibt nix, was net gibt. Agalmatophilie. Geilheit auf nackerte Statuen. Heißt quasi, anstatt a Handvoll Viagra zum Fressen, rennst durch a Ausstellung in Florenz mit einem Dauerständer. Anililagnie. Geilheit von junge Männer auf ältere Weiber. Quasi der intellektuelle Ausdruck für Milf-Hunter. Koprophilie. Wart mer wieder beim Auf den Ranzen scheißen. Leit, das hab ich mir net ausdenkt, das gibt's wirklich. Dendrophilie, Geilheit auf Baam. Da kriegt die Szene, in der der Baumbart die zwei Hobbits umeinander tragt, gleich eine ganz andere Wirkung. Baum? Ich bin kein Baum. Eproktophilie, Geilheit auf Schorseln. Leit, nochmal, ich lass mir das net einfallen. Forniphilie, das Benutzen von Menschen als Möbelstücke. Was? Ah, magst du bitte mein neues Nachttischerl sein? Hoplophilie, Geilheit auf Schusswaffen. Das kann so einiges in die USA erklären. America! Fuck yeah! Nasophilie. Ja, und es ist genau das, was du meinst. Die Geilheit auf Nasen. Nasen. Weiß ich nicht, wie ich mir das vorstellen muss. Plussophilie. Geilheit auf Stoffviecher. Wenn's also das nächste Mal aus Einsamkeit wieder mal dein Riesenteddy, den's beim Losen im Volksfest gewonnen hast, zusammenhaust, brauchst du nix denken. Passiert die Besten. Pygophilie. Geilheit auf Riesenärsch. Freilich, so ein Bostros scheißen groß wie ein Garagendirl hat noch nie jemandem geschadt. Sitophilie. Geilheit auf Lebensmittel. Ah, du geils Knäckebrotbresal, da gehst her. Mechanophilie. Geil sei auf Maschinen und Autos. Mei, wer's mag, ich mein, mit nur wenig 40 geht alles. Und dass mer net nur so seltsamer Zeig beieinander haben, Mazzophilie. Geilheit auf Tepf. Jawohl, endlich was, wo ich aa mitschwatzen kann. Und des is noch lang net alles. Die Listen kennten noch fünfmal so lang sei. Aber erstens ward ma nächstes Johr noch beschäftigt und zweitens sperren se mein Kanal. Ganz ehrlich, soll ja jeder tun, was er mag, solang ma mit seim Scheißdreck net unaufgefordert penetrant auf den Sack geht, is mir des alles wurscht. Von mir aus identifizierst du dich als Drag Queen, Cannabis-Hacks und wirst geil, wennst dein Zipfel am Scheiblettenkas reibst. Jedem, wie er's mag. Phase 3. Do's und Don'ts. Freilich san ma alle Sexy Time Pro Gamer, aber sicher is sicher. Darum kann ich mein kleiner Auszug aus die Sexy Time Do's und Don'ts net auslassen. Los geht's. Do. Gewissenhafter Umgang mit Analketten und Kugeln zur sanften Anusstimulation oder zum Training der Beckenbodenmuskulatur benutzen. Don't. Dem annern des Trumm aus em Arschloch ziehen, als dät dei Fichtenmoped noch em 15. Mal owwe noch net anspringen. Do. Dem Partner bei BDSM-Spielen und absolutem Ausgeliefertsein den ultimativen Vertrauensbeweis schenken. Don't. Dein Speckranzen einnetzen und als Rollbraten durchs Bett kugeln. Do. Bei Scheidentrockenheit zu Gleitgel greifen, um auch der Frau ein möglichst lustvolles Erlebnis zu ermöglichen, und mit Verständnis für seinen Partner auch einfach mal auf Geschlechtsverkehr verzichten. Don't. Anlauf statt Gleitgel! Do. Mit deinem Partner jederzeit verständnisvolle Gespräche ohne Scham und Vorurteil über sexuelle Vorlieben des anderen führen. Don't. Dem annern ohne Vorwarnung auf den Ranzen scheißen, Salzstangerl einstecken und schreien: „Der Igelvater blitzt da!“ Do. Stets verantwortungsvoll mit dem Spiel der Lust umgehen, auf Sicherheit achten und Kondome benutzen, um ansteckenden Geschlechtskrankheiten vorzubeugen. Don't. Dir oder je nach Ausmaß der Höhlentrolloptik deiner Alten a Lidl-Tüten aufsetzen, vorn andeischen und hinten einwerkeln, wannst stark bist. Aber im Ernst, Kinder, Safety first, weil wie hat der Opa schon gesagt, lieber a Wammerl am Bauche als a Schwammerl am Schlauche. So, wer jetzt net in Nivea-Aktien investiert hat, der is halt einfach selber schuld. Ich hoff, für euch hat's taugt. Falls ja, lasst jetzt ein Like. Was soll ich denn jetzt so sagen dazu? Was soll ich dem jetzt noch anfügen? Ich weiß es nicht. Bin ich da! Wieder da! So, jetzt muss ich erst mal schnell, jetzt pass mir auf. Gut, geil, merci für den Fünfer. Ich hoff, du bist noch da. Mauling, ich hoff, du bist auch noch da. Das war schon vor über einer Stunde. Ich hab einfach nicht aufgepasst, weil ich mit Zerpimmeln am, war eigentlich Zerpimmeln in der Listen? Weiß ich nicht. Ist der gute über die Premium-Content. Aber irgendeins von denen, entweder How to Schnackseln oder How to Schleidern oder How to Kacheln oder was weiß ich, wie soll ich heißen. Irgendeins von denen haben's mir, ich glaub, es war How to Schnackseln. Das ist dermaßen eskaliert, wie ich das gemacht hab, das weiß ich nicht. Das hat auf kürzeste Zeit 150.000 Aufrufe gehabt, glaub ich, und am zweiten oder dritten Tag schon. Eins der meistgeklickten How-Tos, die ich jemals gemacht hab. Und dann haben sie es auf ab 18 gestellt und dann war's vorbei. Darum findest du das auch in der Suche nimmer. Wenn ich, warte mal, ich muss mich selber danach suchen. Nein, das findest du nimmer. Du kannst es nicht, das ist eine sehr eine Scheiße, die nicht, das ist. Fuck you, YouTube, fuck you! So, wo waren wir? Spiel, irgendein Spiel haben wir gespielt. So, warte mal. So, ist net mehr da. Ich bin noch da. So, grüß Gott. So, da pimmelt man schon ein wenig, also, Elfi spielen wir alle weiter, da kannst du mir du Gift drauf nehmen. So, wer möcht am Montag God of War nochmal sehen? Bitte in den Chat irgendwas reinschreiben. Da was du Lust hast. Schreib's selbst. Schreib's. Oder so. Wo find ich das dann? Ich glaub, es kann einmal jemand probieren, in der How-To-Playlist. Da ist's drin. Brauchst doch einen Kanal auf dem Hub. Ja, dann muss ich wahrscheinlich im Pi-Hub aufladen. Hilft nicht. Eh klar. Da hab ich mir schon gedacht. Dieses Haus ist toll, auch wenn's keiner sehen möchte am Montag, das ist mir scheißegal. So, was muss ich überhaupt da? Ah, ich muss mit jemandem schmatzen, hat's geheißen. Ja, das kann ich mich noch erinnern. Muss ich mit ihm da schmatzen? Er ist der Brok, glaub ich, oder? Und wie ist es unserem azurblauen Lieblingsgrobian so ergangen? Scheiße, wie nennst du mich? Vorzüglich! Der azurblaue Grobian. Diese geilen Zwerge. Ich hab auch schon wieder die Déjà-vus zum ersten Teil. Ich bin mir nicht so ganz. Ah, jetzt. Sieh mal. Hey, sieh mal. Hier bewahren sie wohl das Essen auf. Schön, die Wahl zu haben, wenn ich hungrig werde. Ja, der hat jetzt einen richtigen pubertierenden, gottlosen, da einen göttlichen Bub daheim. So, wo ist jetzt der andere? Der andere tut umeinander schmieden. Und das ist meine Bumsbude, oder was? Bin mir nicht so sicher, was ich tun muss. Der Ivo, der Martin schreibt: Gustl-Schnackseln, mir wird's noch angezeigt. Na, das is wieder was anderes. Is aber auch sehr sehenswert. Wünsch dir auch viel Spaß damit, falls du das noch nicht gesehen hast. Das war nicht How-to-Schnackseln. Ich wusste doch, dass du Hunger hast. Es is so, oder, dass der Kratos braucht nix zum Essen oder so. Also Lena schreibt: Bitte wieder am Montag, is mega geil. Ich hoffe, alles ist zufriedenstellend. Is schon gmeidig, wie is. Wenn das Lena sagt, dann is das so. Wie kommen wir zu den Welpen? Wir brauchen nur etwas hinten aus der Werkstatt. Mir nach und bring den Kopf mit. Also, wo genau wird Tyr festgehalten? Er ist irgendwo in einer Mine gefangen. Mehr wissen wir nicht. Die Welt ist voll von Minen, wie ihr wisst. Ihr werdet es eingrenzen müssen. Mine? Oh, ihr solltet mit Durlin sprechen. Wer ist Durlin? Er ist ein Vetter von uns, sozusagen. Durlin? Arbeitet an der Sicherheit der Stadt. Er sollte Zugang zu allen möglichen Informationen über Minen haben. Und er ist definitiv kein Freund von Odin. Darum hat deine Mutter ihn um Hilfe gebeten, als sie eine Rebellion anzetteln wollte. Bereit? Eine Rebellion? Wusstest du davon? Ich wusste es nicht. Ein Rebellenanführer, der Mutter kannte. Genau den brauchen wir. Ich glaube, ihr habt das Tada verpasst. Nein, ich hab hingeschaut. Ich hab's gesehen. Naja, auch egal. Ich habe das im Handumdrehen eingeölt. Wir treffen uns vor dem Tor. Rebellenanführer? Durlin? Brok und Sindri am mystischen Tor treffen. Wo ist das mystische Tor? Das ist das mystische Tor. Atreus. Also gut. Wir sehen uns, Sindri. Ein bissel umeinander prügeln müssen wir schon noch. Hört ihr das? Das hilft ja nicht. Ah, da ist das mystische Tor schon hin. Ja, aber das ist ja noch nicht kaputt. Ja, musst du erst richten, oder kann ich das selber richten? Wir brauchen nur den Bifrost und den Kopf. Brok, nimm du ihn. Ah, das ist dann wohl der Teil, der meine Hilfe erfordert. Ganz genau. Dieses Gerät hier wurde nach deinen Maßen angefertigt. Damit erhältst du einen besseren Blick auf das Problem mit deinen besonderen Bifrost-Augen. Also gut. Kann ich es irgendwie kontrollieren? Oh nein. Nein, nein, nein. Sehr absurder Rollstuhl. Damit halten wir dich bloß fest, um das Licht in deine Augen zu strahlen. Ah, Sindri, du elender Mistkerl! Was dernsen? Öffne sie, öffne sie, jetzt! Ah, ich hatte wirklich gehofft, nicht die Augenklammer nutzen zu müssen. Tu es! Was für Augenklammer? Was tust denn du da? Ja, das ist gut. Und lösen! Immer noch unangenehm! Unser Stichwort. Los, schnell! Ich komme, ich komme! Hræsvelgrs Eier! Wofür war das denn? Was für Eier? Das wirst du bald sehen. Nur kurz justieren. Fertig. Das sollte reichen. Siehst du? Kein bleibender Schaden. Ich geb dir einen bleibenden Schaden, du Winzling. Kratos, wirf mich auf ihn. Hörner voran. Och, verstehst du, alte Ziege, keinen Spaß? Oh, der Bernie schreibt was: Sie haben am Ende des ersten Teils tatsächlich Maße von ihm genommen. Das weiß ich natürlich nicht mehr. Sehr gut. Das ist wirklich der absurdeste Rollstuhl, den ich jemals gesehen hab. Mimir holen. Haben wir schon. Der Bifrost ist defekt. Jetzt, wo wir diese Tore zur Nutzung von Yggdrasil-Samen umgestellt haben, braucht ihr keinen Reisetisch und keine Bifröstlampe mehr. Sie hat auch Licht gespendet. Ah ja, guter Hinweis. Ich lass mir was einfallen. Aber sieh dir das zuerst an. Ich zeig dir, wie es funktioniert. Ach, das war das Ding an unserem Hosenbund, ja, ja. Und das sind jetzt die Welten, wo wir wahrscheinlich hin müssen überall, oder? Gut. Richte deinen Schlüssel auf die Rune für Svartalfheim. Rechts. Konzentriere dich. Okay, Welt zum Reisen verfügbar. Drücken Sie A, um die Karte zu öffnen. Gesammelte Yggdrasil-Samen, Ohren. Verfügbare Quest: Mimir holen und nach Svartalfheim reisen. Yggdrasil-Weltensamen schalten den Zugang zu neun mystischen Toren frei. Lassen Sie das Licht Yggdrasils und Svartalfheim scheinen. Aurvangir, das kann sich doch, Feuchtgebiete. Drücken Sie A, während Sie den Cursor über das mystische Tor der Feuchtgebiete bewegen, um nach Svartalfheim zu reisen. That's what she said. Dann muss ich da drüber, oder? Ja, ja. Also haben wir quasi eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht oder neun Welten. Das sollte euch zum Sumpf außerhalb der Stadt Nidavellir bringen. Geht zum Marktplatz und fragt in der Taverne nach Durlin. Durlin. Ist er in der Taverne bekannt? Durlin war immer ein unverbesserlicher Säufer. Er könnte sich zwar völlig geändert haben, aber ich vermute, nein. Willst du mitkommen? Aber ich vermute. Oh, ich schau vielleicht vorbei. Nein. Aber die Sümpfe sind feucht. Und die Grimme sind überall. Fiese, schleimige, stinkende Kreaturen. Aber viel Glück! Danke. Jedes Gebiet is wahrscheinlich anders, jedes Gebiet wird schwarer, jedes Gebiet hat wahrscheinlich neie Gegnertypen. Ja, ja. In der Zwischenzeit kannst einfach stehen bleiben. Ich hab mir's vorher aa grad gedacht. Spürt ihr das? Man lauft da so lang im Kreis, bis fertig geloden is, oder? Alles, einfach alles. Schön, ja, komplett neues Biotop. Da han wahrscheinlich, han das Vogel! Wir könnten dieses Boot nehmen. Weiß ich nicht. Wenn ich es nur loskriege. Vorsicht, Junge! Oh, Bodeln. Im ersten Teil hat ma aa viel bodelt. Was is denn das? Ah! Wieso sind die so schnell? Schieß einmal, du die, für was hab ich dich denn? Geh weg. Wo is noch einer? Wo is noch einer? Wo is noch einer? Hammer noch einen? Nicht da! Okay, gegen so komische Arschlochviecher, was is das denn? Und Hinter dir, Bruder! Wo? Okay, her jetzt! Oh, den kannst du haben. Mistviecher! Hammer noch nicht fertig! Ja. Na, das geht ja schon recht munter los. Ja, das geht sehr. Oh, da hammer was. Du warst unachtsam. Dafür ist das Boot los. Wir können durch diese Kanäle, wenn du willst. Oh, da kann ma irgendwas zischen, he? Ja, könne ma schon tun, is mir wurscht. Nach dem Hauttusch-Naxeln ab in die Feuchtgebiete. Ja, wo sonst hin? Vogel! Komische kleine Grabeviecher, die können schon wieder abhauen, da klau ich schon wieder. Für das bin ich zu unagil. Freilich schirme mir das mit einer Hand, ja? Bubi, da musst du nicht klauen. Hast du meine Oberarme schon mal gesehen? Ich kann kaum glauben, dass Mutter hier einen richtigen Aufstand anführte. Gegen Odin und es nie erwähnt hat. Dass der kein gutes Ende nahm, könnte sie davon abgehalten haben. Was deine Mutter vor uns tat, war ihre Sache. Hast du je gefragt? Aurvangar, Feuchtgebiete. Augen aufs Wasser. Da is was gesprungen. Ich hab's gedacht, was is das da für a Soß da? Kann ich da schon durchfahren? Ach, da gibt's was zum Looten dann, okay. Rohlieder. Aha, wahrscheinlich. Wenn du Mutter nie nach früher gefragt hast, worüber habt ihr denn dann gesprochen, als ihr euch kennengelernt habt? Hast du bloß gesagt: Oh, da hammer was, da hammer was. Wie kann ich aussteigen? Hüte das Haus, ich gehe am Fluss angeln. Wenn ma schon dran vorbeifahren, nehmen ma's natürlich mit. Nein. Ansonsten mag ich mit Rätslerei und künstlicher Sucherei das Spiel nicht noch länger in die Länge ziehen, wie es eh schon is. Da hammer aa zum Weitermachen gekommen, ne? Looten und Bodeln. So schaut's doch aus, als dät's was geben, hä? Was hat denn das für ein Ding? Habt ihr das dort gesehen? Ja, ja. Ich hab's schon gesehen. Ich weiß ja gar nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Vielleicht mal auf Karten schauen, hä? Dieses Rad blockiert den Kanal. Ich schätze, wenn man es drehen kann, sollten wir durchkommen. Ja, das kriegen wir schon hin. Das ist also Feuchtland, ja? Oh, jetzt wird's interessant. Trifft es gut. Es ist ein Sumpf. Oh. Der Gestank brennt mir in den Augen. Lass mich raten. Es ist deutlich intensiver als bei meinem letzten Besuch hier. Ich probiere jetzt trotzdem einfach durch zum Springen, das geht nicht. Der Weg geht wohl hinter dem Geysir weiter. Was genau soll ich da herin? Okay. Hacksilber kann man immer brauchen. Ja, aber was? Da muss ich doch jetzt mit Sicherheit. Wären wir doch nur in Midgard. Das Wasser wäre im Nu eingefroren. Bruder, könnte Einfrieren funktionieren? Da hab ich so eine Nase kratzen müssen. Oh, da hinten ist eine fette Kiste. Tyr war ein Freund der Riesen. Nein, da muss ich nochmal zurück. Bubi, da muss ich nochmal zurück. Hilf dir, ich hab eine große Kiste erspäht, die ist so groß. So groß haben wir noch gar nicht gehabt. Gut möglich. Der Kriegsgott setzte sich oft für die Riesen ein. Ah, ich verstehe. Auch wenn ich nicht weiß, ob er sich je offen als Verbündeter bekannte. B. F. Und wo ist die andere? Zwei von drei Siegeln. Ich späh, ich späh, ich späh. Wahrscheinlich muss ich mich ein bissel bewegen. Warte mal. Machen wir mal so. Komm ich da dann um mich? Da müssen wir luren. Ah ja. Ja, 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 ja. Sieht aus wie ein Artefakt des Zwergenwiderstands. Redmars Armschutz. Vater von ein paar Zwergen, die du vielleicht gut kennst. Brok möchte die Dinger vielleicht zurückhaben. Besser in seinen Händen als hier draußen. So. Ja, bei den Rätselkisten, da gibt's normalerweise schon immer was Brauchbares. Schauen wir mal. En Apfel! Idunn-Apfel. Genug Idunn-Äpfel gesammelt, maximale Gesundheit erhöht. Oh ja, die kann man brauchen. Oh ja, ja, ja. Hat sich schon rentiert. Ah, muss man schon machen. Muss man mitnehmen, hilft uns alles nix. So, Bubi, jetzt können wir kraxeln. Die dritte siehst von oben, hab ich mir schon fast gedacht. Ihr hängt wahrscheinlich mittlerweile, wie lang haben wir jetzt mittlerweile da? 2,5 Stunden. Und je länger der Stream auf YouTube läuft, desto mehr Zeitverzögerung habt ihr, glaub ich. Nein, das ist halt einfach YouTube, gell? Na los, es muss einen schnelleren Weg runter geben. Manchmal tät ich mir schon wünschen, wieder so ein bisschen. Oh, jetzt kommen Kackviecher. Hinter dir! Bitte! Greif an! Hinter mit dir ins Eck, du Arschloch! Oh, da kommen noch mehr. Furchtloser Schild. Tippen Sie LB im letzten Moment an, um einen Angriff zu parieren und Betäubung zu verursachen. Ja, das mit der Betäubung ist, das funzt noch nicht so hundertprozentig, aber das ist ja nicht. Nächster! Du musst irgendwie, ich hab's noch nicht ganz verstanden, ob da noch. Ja, so funktioniert's nicht. Ach, der weiße Balken drunter. Nächster! Jawohl! Aber mit dem Bälle, was ist mit dir? Selber nicht. Hinter dir! Vorsicht! Weiß ich auch nix, weil wir mitten im Execute sind, Meister. Was? Oh, das macht schon außerordentlich wenig Betäubung, muss man ehrlich sagen. Da mein ich, werden wir uns beim Ausbau auf irgendwas fokussieren müssen, um die Generierung von Betäubung zu erhöhen. Oh, da ist noch ein Zeug. Irgendjemand hat vorher auch was geschrieben, das stellen wir jetzt auch gleich ein, weil sonst tu ich's nie. Es gibt irgendeine Einstellung, wo er Sachen automatisch aufklaubt, wenn man drüber lauft. Jetzt warte mal. Interagieren, ausweichen, Auto aufheben. Haben wir schon. Wichtiges, Wirtschaft, vollständig. Klar, oh, wieso soll ich denn irgendwas liegen lassen? Oder ist das irgendwie Kack-Noob-Scheiße? Weiß ich nicht. Gut. Jetzt gehen wir einfach mit drauf. Das Rad hier oben muss sich irgendwie drehen lassen. Mit Doppelblock kannst du einen Schildstoß machen, sofern du es mit Paraden aufgeladen hast. Was, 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 was? Achtung! Wie wär's mit einer Warnung, bevor man mit der Nase voran zwischen zwei Bakken endet? Der Boden. War das ein Erdbeben? Sowas kommt in Svartalfheim selten vor, ist aber nicht gänzlich unbekannt. Bei all dem Bergbau muss das Land ja durcheinander geraten. Kommst du von hier an das Rad heran? Schauen wir mal. Der Basti fragt, ist Twitch stabiler gewesen? Oh, wow. Ganz genau so abgesenkt, wie wir es brauchen. Mehr live. Das heißt, die Verzögerung war nicht so hoch. Dafür war die Qualität vom Stream auch nicht so gut. Muss man auch dazu sagen. Also Stream lost. Entschuldigung, muss Ja, Junge. Fimbulwinter befällt nicht alle Welten auf dieselbe Weise. Seltsam, dass es durch Fimbulwinter nicht immer Winter wird. In Midgard schon. Aber wie du siehst, sind die Auswirkungen hier von eher gasförmiger Natur. Beobachte die Geysire. Beachte den bereits erwähnten Duft. Diese Folgen waren schon zuvor in gewisser Form vorhanden, doch nun sind sie extremer. Hast du zwei Kisten vergessen? Ist mir wurscht. Dafür loot ich das da. Solange ich die große Rätselkiste mit dabei hab, bin ich zufrieden. Schlackenablagerung. Was auch immer das wieder für eine Herstellungskomponente für was auch immer ist. Oh, da haben wir wieder Affentypen drinnen. Das war der Typ, den mir der Bernie gerade gegeben hat. Achtung, rechte Seite! Schützen wir uns hier mit. Schöner Schlag, Kratos! Hinter dir! Vorsicht! Ah, die kleine Mistviecher. Achtung! Hinter dir! Wo ist das kleine Mistviech? Kleine Mistviecher, wo? Nächster! Hinter dir! Ein bissel ins Kampfsystem reinschmecken, die lassen wir vom Buam derschießen und dann ist alles gut. Ja, muss man einfach noch ein paar Mal machen. Oh, da haben wir auch was. Die Geysire verschlossen? Geysir. Ich glaube, wir müssen das Rad bewegen, aber das Wasser ist zu flach. Da um. Das machen wir gleich mal pauschal, dass wir gleich wieder das Hacke hier. Okay, tschüss! Die Dinger sind überall. Hey, ich hab ein Combo benutzt. Ganz was Neues, ich hab's nie vergessen. Waren wir da schon, oder? Moment mal. Momental, Bawental, wo waren wir da? Müssen wir da irgendwie, das Radl müssen wir irgendwie zum Laufen bringen, oder? Müssen wir den Geysir, müssen wir dazu bringen, dass er in den Tee spritzt. Mister Geysir, bitte abspritzen! Gehen wir mal da rüber, da haben wir hergekommen, oder nicht? Wie kommen wir denn zum... Der Seebären wird's alt. Ich bedanke mich fürs Zugucken. Auf Wiedersehen. Angriffe mit bloßen Händen machen mehr Betäubung. Wie kann ich meine Waffen wegstecken? Kann ich meine Waffen, ich kann das Hacke wegwerfen und abzuhauen, gell? Gut, einen Geysir haben wir eingefroren. Ist sonst noch irgendwo einer? Muss ich da irgendwie auf die andere Seite noch mehr, oder was ist da? Ach, da ist noch einer. Wir kommen. Ich versteh grad den Zusammenhang nicht, aber wenn ich das ja wieder raus tue, geht ja das nicht. Jetzt probieren wir's einfach mal. Das funktioniert natürlich nicht. Das werde ich von oben machen müssen, hä? Einfach mal ausprobieren. Ist der Geysir da oben stärker geworden? Ah, jetzt verstehe ich den Zusammenhang. Ich muss den anderen Geysir. Beim Einfrieren des Geysirs hat sich der Druck der anderen verändert. Komm ich da irgendwie auf? Ja, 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 ich check's schon. Da kann ich von da einfach rumwerfen. Ja. Hab schon verstanden. Jetzt der Zusammenhang ist folgender. Der Einfallsreichtum der Zwerge. Wenn der eine verstopft ist, geht der andere stärker. So, jetzt müssen wir aber buddeln. Wenn die Zwerge in dieser Welt so sind wie Brok und Sindri, ist es kaum denkbar, dass sie zu Odin stehen. Tja, viel zu oft lässt man sich auf kurze Sicht von Eigennutz blenden. Odin bot ihnen Sicherheit. Und ihm zu trotzen, ist nicht ungefährlich. Vielleicht brauchen sie nur ein paar Götter, die ihnen mal die Stirn bieten. Atreus, deshalb sind wir nicht hier. Das war nur ein Witz. Krieg ist kein Witz. Vor allem nicht, was Götter anbelangt. Oh, dicke, dicke Kiste. Schauen wir mal. Oh, schwimmen wir gleich hinter. Da schwimmen wir gleich hinter. Vielleicht ist eh das Zielgebiet. Dicke Kiste wurde erspäht. Kiste, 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 Kiste. Oh, da ist auch wieder eine Rätselkiste, die nehmen wir natürlich mit, wenn wir da mehr. Oh, da gehen wir wieder mit Bam zu. Und ja, ich bleibe wachsam. Wahrscheinlich wimmelt es hier von Grim. Jetzt gehen wir mal da rauf. Was ist da los? Was ist das da? Was ist das da? Nächster. Was genau hab ich da jetzt kaputt gemacht oder komm ich da jetzt einfach zu der Kiste hin? Ach so! Wusste ich nicht. Oh. Tödliche Obsidian-Griffe. Griffe, die das Chaos anfachen, das den Klingen selbst innewohnt. Die Vernichtung eines Gegners nährt Spartas blub. Ist das quasi, jetzt warte mal. Chaosklingen, Klingenzusatz. Was haben wir da? Oh, gibt vier mehr Damage. Passt schon. Hab grad einmal probiert, was. Ah, da oben haben wir was. Da oben haben wir was. Das ist die Rätselkiste, hä? Ist das die Rätsel? Warte mal, das schmeißen wir jetzt auch. Ich schmeiß jetzt einfach zweimal drauf, ohne dass ich weiß, was wir da müssen. Jetzt warte mal. Ich seh's da hinten nicht, das finden wir dann schon. So, was haben wir da? Nix. Was haben wir da wieder? Was ist das wieder? Gut, dass du die Runen erlernt hast. Was hab ich erlernt? Unsichere Wege. Neue Wissensmarkierung. Was bringt mir die? Oh, XP, okay. Nehm ich natürlich. Können wir nicht zusammen. Was haben wir da? Oh. Nicht da! Hinter dir, pass auf! Nicht da! Hab so das Gefühl, für einen besseren Flächenangriff. Ah, jetzt nimmt das automatisch. Ja, das passt auch. Ah, hätt mit dem Baumstumpf zuhauen können, das hab ich nicht aufgepasst. Jetzt nimmt er die Sachen da automatisch. So, was haben wir da? PBN. Was ist jetzt los? Achso. Schaut ein bisschen aus wie Resident Evil. Vorsicht, rechts! Bruder, der Grimm sitzt da ganz oben. Was ist denn Grimm? Ey! Nicht da! To your face! Okay, da ist gar kein Face, was? Da ist noch irgendjemand da aufs Maul. PBN. Ach, das muss man wieder so einstellen. Ich verstehe, ich verstehe, ich verstehe. Jetzt warte mal. Kann ich da durchwerfen? Wahrscheinlich nicht. Doch, kann ich schon. So, das ist das N. Lassen wir da mal das N stehen. Wo ist der? Da ist irgendwas. Was kann das? Was auch immer das kann. Das weiß ich nicht, da müssen wir noch mehr aufheben. Okay. Okay, okay, okay. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Schauen wir mal. Hoppala. Das ist P. Jetzt komm ich da nicht mehr auf. Jetzt brauchen wir noch das B. Gibt's mal B. Das war, glaub. Scheiße, wo war denn das? Oh, einfach was. Jetzt haben wir da. Ach, das ist das große N. Ja. Dann brauchen wir da hinten das P. P. Ah ja, da haben die Runen eh schon aus. Jetzt brauchen wir bloß noch das, dann ist das da das Einzige, was noch falsch ist. Hoppala, daneben geworfen. Hammer, Hammer. Kiste geht Kiste! Wie viel von denen Dinger brauch ich jetzt? Wahrscheinlich eins, dann zwei, dann drei, dann vier und so weiter, oder? Oh, jetzt haben wir wieder was Neues gekriegt. Was ist das? Maximale Rage erhöht. Genug Hörner mit Blutmet gesammelt. Maximale Rage erhöht. Okay. Oh, dann geht der Balken länger. Ja, ich verstehe. Gut, mehr gibt's hier nicht. Das war wohl alles hier. Ziehen wir weiter? Ah, schöner Hinweis. Vielen Dank dafür, dass wir alles haben und gehen können. Aus dem Eimer ist Loot rausgekommen. Ja, hab schon gesehen, hab schon ausgedüdelt. Ja, es ist schon, ja. Nette kleine Rätsel, nette kleine Sachen, Kämpfe, sehr viel Schmerz, Grafik ist bombastisch. Kampfsystem versteh ich, dass das für den manch einen vielleicht ein bisschen ungewohnt, für mich ist es auch noch ungewohnt. Ich bin einfach wieder vor kürzerer Zeit 60 Stunden Elden Ring gewohnt. Sieht aus, Atreus, als wolltest du Tyr als Verbündeten für den Krieg rekrutieren. Ich will uns nur Optionen offen halten. Viel Spaß in der Nachtschicht. Wir sollten weiter. Ich bin froh, dass wir hier sind und eine neue Welt erkunden. So, okay. Vielleicht genießen wir einfach die Wärme. Ich find, Abwechslung ist wichtig. Was ist mit dir? War das ein Böser oder war das ein Guter? Dass die Gebiete unterschiedlich sind, dass Gegnertypen unterschiedlich sind, ist, finde ich, wichtig. Was haben wir jetzt da wieder? Warum kann ich da hergehen? Muss einen Grund haben, warum ich da hergehen kann. Mit dem kann man garantiert irgendwas tun. Geschafft. Mal sehen, was er hat. Ja, da schlagen kann man. Okay, passt. So, was haben wir da? Was tun wir da? Ah, ja. Hey, Vater, da oben. Bernie, ich hab's vorher schon gelesen. Mit leichtem Angriff kann ich schneller als Hackel werfen, aber aus irgendeinem Grund drück ich zwei von drei Mal auf schweren Angriff. Da muss noch eine Kette für den Rest des Tores sein. Da haben wir doch noch eine Kette. Also da in weiser Voraussicht machen wir das mal so. Ja, ich bin ein Volldepp! Da, eine Kette, die wir hochziehen können. Ja, ja, Kette hochziehen, Kette hochziehen. Oh, jetzt muss ich die so zusammenschrauben, oder was? Er klammert sich an die Wand. Wir müssen ihn runterholen. Hinter dir! Betäubt! Greif an! Betäubt! Oh, ich kann nicht mit, dass er noch täuscht. Jetzt musst du mal eine Stunde oder zwei nur kämpfen. Die ganze Zeit, dann glaub ich, macht's richtig Laune. Wenn der Flow passiert. Oh. Zammkagel! Da müssen wir. Kannst du den Geysir von hier öffnen? Jetzt müsste der andere da hinten niedriger werden, oder? Und dann. Na, da geht's nicht weiter. Aber was genau hat mir das jetzt gebracht? Ich muss nur an noch einer Kette ziehen, hab ich gehört. Gehen wir zurück aus. Oh, ich glaub, ich hab's. Wenn man den Geysir einfriert, dreht der Druck das Rad. Ja. Und dann? Wo schaust denn du hin? Ach, da muss ich auf. Wie komm ich da auf? Wie kann ich mich da... Ah, warte mal. Kann ich mich da irgendwo einhalten oder so? Wie kommen wir jetzt da auf? Irgendwie müssen wir... Kann ich da kraxeln? Nein. Da oben aufziehen lassen und... Ach, geht nimmer, ist abgegangen. Herr Kohler, was ist da los? Zu solch später Stund. Kuss auf die Nuss, merci für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Herrn Kohler. Das Rad hat eine Metallplatte. Ja, aber was... Was genau hilft mir das? Kann ich mich... Hoppala. Trifft nicht einmal das Riesendrum da. Es dreht sich ja die ganze Zeit. Vielleicht an der richtigen Stelle anhalten. Glaub ich auch nicht. Das tut ja nicht. Ich seh die Metalldinger schon, aber ich sehe den Sinn und Zweck nicht ganz. Na. Ich bin sehr verwirrt, sag ich dir, wie es ist. Nicht das Rad. Aber was denn dann? Kann ich in Atreus auf? Nein, es kommt kein Action. Kann ich da tun? Bin ich jetzt komplett. Was übersehen? Auf der anderen Seite dann einfrieren und dann auf die Plattform. Hat's doch was da damit, dass ich mich von dem Ding aufziehen lassen muss, gell? Pass auf. Komm ich da noch um, wenn ich das... Ja. Holen wir uns erst einmal noch schnell das da. Ja, jetzt hat er alles gecheckt. Naja, aber da komm ich eh nicht auf, oder? Komm ich da auf? Schlaganfall. Geh über den gefrorenen Geysir und mach den Amboss runter, der darüber ist. Ja, und dann? Und dann? Ich hab en kompletten Schlaganfall offensichtlich grad. Ich kann ja da nirgendswo uffisteigen dann, oder net? Nikola, Kuss auf die Nuss. Is gut, im Winter passiert's wieder öfter, dass ich am Freitag da bin. Oder am Wochenende mal, ob mal Freitag oder Samstag. Was genau passiert jetzt da? Teabag den Geysir. Nee, was passiert? Strahlt einfach nur der wieder stärker, ne? Birger, du blinder Vollidiot! Ja, ich seh's aber aa von da net. Was soll ich machen? Sehr gut. Okay. Okay, ich bin schon stark, Alter. Ich war einfach blind. Siehst du von dem Klotz aus was? Nein, stopp. Da möcht ich gern uffie. Komm ich da uffie? Weiß ich net. Und wenn wir den Geysir unter dem Rad einfrieren? Vielleicht. Was war? Ach, damit's uns wieder. Alter, sag einmal, ist jetzt mein IQ auf -4? Normal ist er wenigstens bloß auf 3. Ja, heiliges Kanonenrohrmeister! Eins von Kvasirs Gedichten. Sehr anspruchsvoll. Sehr anspruchsvoll. Du solltest alle sammeln, die du findest. Hab's jetzt schon verstanden. Ich hab dem Spiel net so viel Physics zutraut. So, jetzt müssen wir die Ketten da noch aufdüdeln. Ich hätt aber einfach aa mit dem Burm uffieschmeißen können, das wär fünfmal einfacher gewesen. Bin schon länger dabei, aber wegen der Schichtarbeit nicht so einfach, immer dabei zu sein. Junge, sag mir doch bitte, Schichteln is aber aa nix. was genau du dir von Tyr zu lernen erhoffst. Na ja, wie gesagt, ich hoffe, dass er mir etwas über Loki erzählen kann. Das ist nichts für mich. Ich würde auch gern seine Geschichten hören. Von Reisen in andere Länder, von Riesen und vielleicht, wie es damals war, zu kämpfen. Nur aus reiner Neugier natürlich. Neugier. Hoffen wir, dass Tyr in Plauderlaune ist, nachdem er so lange eingesperrt war. Nicht alle von Odins Gefangenen sind so charmant und redegewandt wie ich. Wir haben keinen Beweis, dass Tyr hier ist. Ja. Der ist nicht mehr schmerzen. Dieses Erdbeben vorhin. Ob es noch eins geben wird? Unwahrscheinlich. Aber geologische Störungen sind in der Regel unvorhersehbar. Ich bin ja gespannt, was der Boss ist am Ende dieses Gebiets. Wenn die Geysire und der Geruch hier durch Fimbulwinter zugenommen haben, dann die Erdbeben vielleicht auch. Da vorn. Oh, Zwerge. Wow, das sieht wie eine Stadt aus. Herzlich willkommen in Nidavellir. Sind keine Zwerge, oder? Sind das Zwerge? Hey, Zwerge! Ja, sag ich doch. Oh. Irgendjemand hat geschrieben, das wird noch richtig kompliziert. Rennen weg? Das kriegen wir dann schon hin. Ich muss bloß einmal gesehen haben, was überhaupt möglich ist und Zusammenhänge und so weiter, dann geht's schon. Ein Alarm. Aber da So einen Alarm würde ich nur auslösen, wenn ich meinen Körper noch hätte. Und mir extra dumm angestellt. Das kommt auch dazu. Aber warum wegen uns? Sie haben Angst. Ganz sicher ein Alarm, fürchte ich. Wieso verstecken sich alle? Wachsam bleiben. Grandios schaut's aus. Muss ich jetzt Zwerge vermöbeln oder was ist da los? Der Regi hat geschrieben, das wird teilweise noch richtig kompliziert. Kriegen wir schon hin, für was hab ich euch dabei? Und warum ist da die Luftsirene an? Die Suche nach Tyr. Hey, können wir kurz mit euch reden? Wir wollen keinen Ärger. Bitte. Die helfen uns sicher nicht. Suchen wir Sindris Taverne lieber auf eigene Faust. Stimmt, wir müssen ja einen Teerling suchen. Ist das eine Statue von Odin? Er muss hier echt beliebt sein. Oder gefürchtet. Oh, da war der 4000 km/h, Kickel! Da, der ist am Essen. Hab gar keine Angst vor ihm. Was passiert, wenn ich den... Kann ich nicht. Ihr wisst alle, was ich probieren will. Sindri! Hallo, ich bin weniger überrascht, denn ich wusste, dass ihr hier seid. Ich hab was für euch. Schau hin, schau her. Ich wusste, wir haben etwas vergessen. Bestienfetzen, 15 Stück. Schauen wir mal, können wir was ausbauen? Was ist los, Zwerg? Aubi. Ich bin froh, dass ich wenigstens noch einmal hier war vor Ragnarök. Och, könnten diese Pflastersteine reden. Master, hauen Sie sich hinein, gute Nacht. Dann hätten sie Münder. Wer hat Münder? Dreckige, widerliche Münder. Darf ich deinen Bogen kurz haben? Oh, kriegen wir en neuen Bogen? Der Bogen stunt ziemlich stark. Ah, den solltest du dringend mal ersetzen. Baust uns en neuen. Sind das jetzt aber schon lang noch können. Gewissen Materialien, au, in ihrer Empfindlichkeit gegenüber Schallschwingungen wollte ich schon seit ziemlich langer Zeit genauer untersuchen. Danke, dass du es jetzt versuchst. Was wird es diesmal? Geil. Birger, meinst, läuft das auf meinem Amiga auch noch? Werd ich halt 39 Disketten brauchen. Das wird nicht gelangen, weil das Spiel allein 189 Gigabyte gehabt hat zum Runnerladen. 189 Gigabyte. Aber da kann ich's auch verstehen. Ja? So. Schau dir mal die Assets da rundum an und so weiter. Das ist ja klar. Oh, ziel auf dieses Tor da. Ob das auf dem Amiga noch läuft, muss probieren. Sag. Du, wenn nicht, dann gibst du's halt zurück. Merci dir. Ah, jetzt kommt noch eine Fähigkeit von ihm dazu. Oder LT gedrückt halten zum Zielen. X, um Atreus einen Schallpfeil abschießen. Skáva. Ah! Ich hatte nicht gedacht, dass du die Hälfte aller Kreaturen in Nidavellir aufschreckst. Woher sollte ich wissen, dass die da sind? Von links! Was macht der Schallpfeil? Nur mehr Betäubungsschaden. Skáva! Gut, also. Auf das war ich jetzt nicht vorbereitet. Durlin braucht man. Durlin. Stets zu Dienst. So, was haben wir da? Weißt du, wo die Taverne ist? Sehe ich aus, als ginge ich in schmutzige Tavernen? Aber die Kanalisation, in die du ein Loch gehauen hast, sieht ganz gut aus. Für dich. Sie müsste auf die andere Seite der Stadt führen. Andere Türen stehen euch hier auch nicht offen. Ich bin brav leise, wenn die labern, okay? Auferstehungssteine. Kratos kann jetzt Auferstehungssteine auf der Registerkarte spezial. Gilt diese Ausgangssperre echt wegen uns? Meine Güte, ja. Odin hat dieses Reich so fest im Griff, dass jeder Außenseiter als Bedrohung gilt. Typischer für Odin geht's nicht mehr. Im Laden der Huldor-Brüder kaufen. Diese einmal verwendbaren Steine können Kratos aus dem Tod zurückholen, solange er nicht allein ist. Das haben wir schon einmal gehabt, glaube ich. Was brauchen wir da dazu? Einfacher Auferstehungsstein auswählen. Ein magischer Stein, bla bla bla, herstellen. Wir haben so viel Hacks, aber ach, der erste kostet nichts. Okay. Nicht genug Ressourcen, der kostet einer 1500. Ja, braucht's nicht, wenn ich einmal stirb, dann ist, du weißt das eh, wie es ist. Dann brauch ich gleich gar keinen. Was darf ich fertigen? Hey Zwergerl, kannst du mal dein Goschel halten, wenn ich da am Lesen bin? Bitte, danke. Können wir was anfertigen? Ja, sicher! Verstärkter Höllenkürass. Das Hochschleudern eines Gegners hat eine hohe Glückschance, Kratos Stärke und Widerstand gegen Taumeln eine Zeit lang zu erhöhen. Blocken und Paraden haben eine moderate Glückschance, Kratos nächsten Angriff mit einer Explosion zu verstärken. Blocks und Paraden. Ja, das ist die perfekte Rüstung. Combo-Abschlussangriffe haben eine hohe Glückschance, Kratos Stärke und Widerstand gegen Taumeln über Zeit zu geben. Na, wir nehmen den da. Ja, verbessern auf Level 3, oder? Beziehungsweise Level 2. Sicher, nehmen wir! Reingebaut ins Viech! Hey, was ist mit den Rüstungen passiert, die wir dir schon gemacht haben? Ja, die hab ich sie benutzt. Tja, vielleicht kannst du auf diese besser aufpassen. Werde ich nicht. Armrüstung, was haben wir da? Das sind die anderen Panzerhandschuhe, die haben eigentlich auch was. Sie bietet maximalen Schutz und erhöht die Abwehr. Nein, das wollen wir eigentlich gar nicht. Waffen mit mehr Kraft zu schwingen, was seine Stärke erhöht. Erhöht die Betäubung bei Gegnern in der Luft. Schaut auch überhaupt nicht. Haben wir die an? Nein, haben wir nicht. Wir haben die an. Nein, das bringt nur Stärke. Machen wir so, 50, 41. Machen wir so, das sind diese Panzerhandschuhe. Betäubungserhöhung. Ah ja, wir haben kein Hacksilber und kein geschmiedetes Eisen. Das brauchen wir wahrscheinlich auch für die Brustrüstung. Da hammer aa den Kyra. Na, mir hammer da, was laber ich denn für en Scheiß? Hätt ich vielleicht vorher mal schauen sollen, verdammt. Erhöht die Betäubung bei Gegnern in der Luft. Das hätt ma aa die anziehen sollen eigentlich, anstatt die da. Dicke, robuste Rüstung. Naja. Pass auf! Man lernt nicht aus, ne? Alles in Ordnung? Wart einmal, kann ma Rüstung. Ich reinige mein Werkzeug. Oh, verkaufen könne ma aa irgendwas. Artefakte. Ach, die han so, okay. Das Ding gehörte einem Rebellen, oder? Sehr gut. Da kann ma aa Rüstungen verkaufen. Das is was, das tu ich mal offstream. Dass ich mich da durch die Rüstungen durchklick, was brauch ich nicht. Da brauchen ma nicht im Stream Nichts für dich dabei? Das, glaub ich, muss nicht sein. Das kostet bloß unnötig Zeit. Da hammer aa nochmal was gefunden. Schau her. Neue Wissensschriftrolle, Einkaufsliste. Kann ma sonst noch was finden? Nö. Ab in die Kanalisation, so, Avis, ja, was is? Boah, Alter, es is 11. An Dürling sucht ma noch. Den mag ich noch, ich mag sehen, wie der Dürling ausschaut. Viel Glück. Müssen wir uns wahrscheinlich durch die Kanalisation prügeln, ab in die Taverne. Jeder Außenseiter gilt als Bedrohung. Dient das dem Schutz der Zwerge? Es klingt so. Aber wie ich Odin kenne, steckt noch was anderes dahinter. Also, hier verstecken sich auch alle. Odin hat seine Klauen wirklich tief in diese Welt geschlagen. Aber es gibt keine Wachpatrouillen. Wir sind wohl keine Bedrohung. Wozu verstecken? Gaulva! Ich häng am Türstock. Wo is denn noch? Hab ich leider nicht gesehen. Dann machen wir's so. Okay, das Deaktivieren von der Rage. Was is da? Entschuldigung, aber wir suchen. Nichts für euch. Mir egal, was ihr wollt. Kein Essen, keine aufmunternden Worte. Die Zwerge haben gar keinen Bock mehr, ne? Verschwindet! Hagel to your face! Da schaut's mir noch nach einer Taverne an. Oh, was is denn das da? Was is das da? Was auch immer das war, ich hab's erschossen. Was auch immer das war, ich hab's erschossen. Das nehmen wir noch mit. Was is denn das da? Sind das kleine Käfer oder was? Kriegt man da was, wenn man da drauf schießt? Weiß ich nicht. Wahrscheinlich nicht, aber egal. Eine Brandbombe vom Kopf der Anti-Odin-Propaganda während Dürlins Rebellion. Sie war ziemlich brillant, bis sie zu weniger subtilen Mitteln des Widerstands griff. Was haben wir da so? Bleib drin in deinem Scheißloch! Rechte Seite! God damn it! Mistviech, bleib jetzt stehen dann. Kistige Kiste! So, weiter geht's. Haben wir da nicht gekommen? Da haben wir doch gekommen, oder nicht? Nach was? Ach, ist gar nicht so linear aufgebaut, wie ich das dachte. Bin ich schon stark. Da ist irgendwas passiert eigentlich, wenn ich so mach? Vogel! Okay. So, da hinten sind Kisten, hab ich schon gesehen. Hoppala, so, das ist da weg. Noch ein wenig Lehmkante da. Was ist denn da los? Da komm ich ja nicht um, oder? Da oben ist auch eine Riesenkiste. Was ist das da? Wir brauchen dafür wohl Spezialausrüstung. Ja, die haben wir nicht. Die haben wir wohl nicht. Aber wo müsst man dann hin? Bis zum, komm ich später hin, schreibt jemand. Oh, ist okay. Gibt's keine Map? Doch, gibt's schon. Aber um ehrlich zu sein, find ich die Map ein bisschen unübersichtlich. Laden. Was hammer dann jetzt da? Theoretisch müsst ich wieder zurück. Wo war noch net unten? Wart einmal, jetzt laufen wir mal schnell ein Stickerl, weil das tät mich jetzt schon interessieren. Wir haben halt völlig falsch. Wir müssen irgendwo da hindrehen. Hab ich da drin was übersehen oder was? Weil ich so schnell. Oh, da vielleicht? Hallo! Mir hat er mich angeklopft. Ja. Hab ich da irgendeine Abzweigung übersehen? Da herin vielleicht. Ich glaub, oben geht eine Tür auf. Wart einmal. Aber ich kann da nirgendswo interacten, aber ich glaub, ich hab irgendwo eine offene Tür gesehen, wenn mich net alles täuscht. Wir müssen da um. Ich schreib nur Obstwagel, okay. Das Obstwagel da unten. Das da. Ich hab's zusammengehauen. Was anderes kann der. Ich kann net anders, es tut mir leid. Das wird aber net da. Da hinten ist eine Tür offen, oder? Ist die Tür da offen? Hallo, ist diese Taverne? Neben dem Dampfloch? Gibt noch ein anderes Obstwagel. Okay. Hammer schon wieder so weit. Nimmt mich Spiel net an die Hand mit dem scheiß Questmarker, weiß ich net, wo ich hin muss. Schadet aber gar net. Bleibt einem die Umgebung besser in der Erinnerung. Neben dem Dampfloch. Jetzt hab ich wieder so fokussiert, dass ich net aufgepasst hab, ob da noch ein Obstwagel umeinander steht, aber ich hab jetzt da keins gesehen, glaub ich. Ist da wieder? Hallo! Nö. Da kann ich mich ja net aufziehen oder irgendwas. Nö. Jetzt geh ich doch nochmal zurück, weil ich was sehen möcht auf der Karte. Ich komme mit der Karte nicht ganz klar, muss ich sagen. Und dort zeigt's mir vom Weiten schon den Durchgang an. Gehen wir da einfach nochmal rein. Und zum Dürrlin werden wir's natürlich noch schaffen, schnell. Ja? Ein bisschen einen Cliffhanger brauchen wir. Jetzt passen wir Obacht. Jetzt gehen wir da her. Nein, es ist so. Und da sind wir generell gekommen. Wir müssen schon da rein. Da, wenigstens einer gibt's zu. Der Bernie schreibt, ich bin damals auch zu lang umhergeirrt. Ja, das kommt mir jetzt ein bisschen komisch vor da. Rein instinktiv müsst jetzt, so jetzt nach meinem Spieleverständnis, das ich eigentlich dachte zu haben. So, wir müssen jetzt links. Da rein und links. Da. Oder? Ja. Könnt man da irgendwo auf oder so? Na. Ich muss im Prinzip da auf den Übergang müssen die umi. Das Wagel ist in einer Seitengasse. Ja, aber hab ich da irgendeine Seitengasse übersehen? Und was für, Herr Keib, überhör die Odinsraben nicht. Was sagen mir die? Sagen mir die, wo's weitergeht, oder was? Das Gekräh. Moment, da hab ich nämlich nicht gehört. Da, ich hör ja, ich hör ihn ja. Kann ich jetzt da aufgraben oder irgend so einen Scheiß, ne? Ich hör ihn schon. Ich müsst da auf die Brück auf irgendwie. mer es mal so. Was is eigentlich da links von mir? Komm ich da irgendwo? Bruder. So, was war das jetzt für ein Tipp mit die Odinsvögel? Ich hör das Gekräh schon, aber han das net die gelben Vögel, die da irgendwo umeinander gicheln? Ich hab das Grün einfach net gesehen. Ich sag das, was is. Da is zum Beispiel ein Odinskräh. Da. Was kann ich mit dem tun? Bringt mir das was? Nö. Es ist quasi ein Collectible, okay? Das ist jetzt aber nix anzeigt. Es ist ein unsichtbares Das sieht doch gut aus, So was gibt's natürlich auch. Nicht wie ein Wohnhaus. Wenn er hier ist, sollte ich vielleicht das Reden übernehmen. Du. Na, er soll keine Angst vor uns kriegen. Du bist ein Hüne mit einem abgetrennten Kopf am Gürtel. Nur zu. Wo er recht hat, der Bube. Stimmt irgendwie. Wo er recht hat, hat er recht. Also gut. Herbert! Merci für den Zwickel. Servus, bin jetzt erst da, was hab ich versäumt? Alles. Brachial gutes Spiel. Brachial gutes Spiel. Oh. Listen to the music. Kann man sich schon mal anhören. Hallo? Seid auf der Hut. Offenbar sind Eindringlinge unterwegs. Oh, das sind bestimmt wir. Tja, wenn ihr vorhabt, mich zu töten, lasst mich erst mein Lied beenden. Dieser Alarm war genau der perfekte Ton. Wir suchen nur nach einem Freund von uns. Er heißt Durlin. Wir wissen beide, dass das nicht stimmt. Durlin hat keine Freunde mehr. Aber wenn ihr das wollt, nehmt diesen Weg dort hinten. Dann seht ihr das Sicherheitsbüro gleich jenseits des Flusses. Aber macht uns anderen bitte keinen Ärger. Und während ihr durch diese Welt reist, räumt ihr vielleicht das Chaos von diesem Kopf weg. Welches Chaos? Erklär ich später. Das war jetzt der erste NPC, der net so super gut synchronisiert war. Und net so super gut animiert war. Müssen wir da hinten rausgehen? Da hat er hingezeigt, oder? Ja. Der Bernie Crusade schreibt, den Char haben's dem Bear McCreary nachempfunden, dem Komponisten des Soundtracks. Wobei, ich beschenke euch, also sollte es mir nicht leid tun und ihr solltet dankbar sein. Ein bisschen ein Trivia dazu. Der Big Bad ist das ominöse Dampfloch. Ja. Das bin ich immer. Wunderschön. Danke, Sindri. Es ist wunderschön, nicht wahr? Und auch sehr nützlich. Damit kannst du alles finden, was dein Herz begehrt. Wirklich? Solange dein Herz die Orte begehrt, zu denen du und dein Vater gemeinsam reisen wollt, dann ja. Es ist ein Kompass. Ja, ein wunderschöner Kompass. Jetzt los mit euch. Ja, haben ein paar mehr geschrieben, dass das der Komponist war. Kompass und Karte. Zwergenkompass und Karte können Kratos zu Zielen führen. Drücken Sie die linke Seite der Touchpad-Taste, um zur Karte zu springen. Mit L bewegen Sie sich auf der Karte umher, mit R zoomen Sie heran und heraus. Ja. Hab ich doch vorher auch schon können, oder nicht? Orte auf dem Kompass verfolgen, indem Sie mit dem Cursor darüber bewegen und Y drücken. Ah, krieg ich jetzt, was ich haben wollte, oder was? Hab ich das grad gemacht? Ja. Zum Tagebuch drücken Sie LSB, um die Karte aktuell zu zentrieren. Okay. Seitenleiste zeigt mir Artefakte in Svartalfheim und so weiter und so fort. Ja, versteh schon. Ah, da, Odins Raben, 0 von 1. Okay, folgen Sie dem goldenen, jetzt hab ich oben. Ah, okay. Eine grobe Richtungsangabe. Mit dem bin ich zufrieden. Muss gar nicht so groß sein. Bestimmt gibt es hier ein Boot. Kriegen wir schon hin. Kriegen wir schon hin. Bei Sindri klang es, als wäre Durlin eine Art Rebellenanführer. Aber ihm scheint niemand zu folgen. Wäre ist hier das Schlüsselwort, kleiner Bruder. Schnellreisetor. Hat auch Walking Dead Theme komponiert, wenn ich mich recht erinnere, weiß ich nicht. Zum Weltner reisen müssen wir nicht, aber wir suchen ein Boot, sagt man. Da haben wir ein Boot. Gleich bei den Felsen hinter mir ist ein Gebäude. Vielleicht Sollten wir dorthin? Bringt das was, wenn ich das Zeig zusammen... Ja, es bringt was, wenn ich das Zeig zusammenfahr. Warum hassen dich die Zwerge? In der Bucht gleich hinter dem Tunnel half ich beim Bau von Bergbaumaschinen. Was ist damit? Sie sind ein Fehler von mir. Ist schon ziemlich lange her. Wenn genug Zeit ist, sollten wir sie abschalten. Gefallen, im Dienste Asgards begonnen. Was ist denn, eine Quest oder was? Ich würde es begrüßen, wenn wir uns die Bergbaumaschinen im See auf der rechten Seite ansehen. Man sieht von hier aus die Rauchsäulen. Geheimregion entdeckt. Aber wenn du jetzt nicht erkunden willst, der Großzügigkeit. Zu Dürlin kommt man offenbar durch das offene Tor links. Karte aktualisiert, neues Gebiet entdeckt. Tja. Und wo lang gehen wir? Sammel die Tropfen, okay. Ich hab das Ding schon gesehen, das hätt ich jetzt bloß wieder vergessen. Wir könnten uns vor Tyrs Rettung noch vorbereiten. Was kann das? Liegt bei dir. Was macht das? Was ist das? Yggdrasils Runenkrafttau. Ein Trank aus dem Tau des Weltenbaums bewirkt dauerhafte Vorteile. Runenkraft, ich hab's jetzt nicht fertig gelesen, weil ich wieder in Ruhe les. Um 2 erhöht. So, wir können, also das ist jetzt optional, sag ich das richtig? Auf die linke Seite. Hast wirklich du diese Maschinen bauen lassen? Wir können die Instant-Karten aufmachen, das tät mir mal interessieren. Odin wollte die Zwerge unter Kontrolle haben. Und das geht nicht, oder? Ich muss immer so machen. Nervt anders. Okay, so, was haben wir jetzt da? Damit ich mich einmal einigermaßen auskenne. Wir haben da, da haben wir Verfolgen, im Dienst der Asgards, Mod Witherens Maschine, das ist die Maschine. Rathwins Maschine, das sind so Nebenmissionen, oder? Zum Kompass hinzufügen, das ist das mystische Tor in Iorwalldir. Und das da, der Pfad. Wo genau muss ich, das ist jetzt das Letzte, was ich noch wissen möcht, damit ich eventuell, was ich gern hätte, mit dem M an der Tastatur, das ist vielleicht gar nicht mehr so blöd. Ich überzeugte ihn, sich ihre Loyalität zu erkaufen, anstatt sie einzufordern. Wo kann man, gibt's keinen Shortcut für die Map? Map! Hallo. Also ich kann ja mit der Tastatur auch. Da, hier. Du, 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 du. Eine so große Bucht und keine Fische. Das muss am Rauch dieser Bergbaumaschinen liegen. Blau, Nebenmissionen. Das ist genau, was ich mein. Ich möcht halt nämlich gern, damit ich offstream ein bissel was zum Spielen hab, was nicht zwangsweise notwendig ist für den Stream und für die Story. Die sind also neben, wo ist denn da der Unterschied? Da haben jetzt viereckige Nebenmissionen, dann ist so eine mit Rundung, oder ist das ein Tor? Haben wir da grad gekommen, kann das sein? Das ist das Tor neben dem Steg, wo wir grad rausgefahren sind. Jetzt, was laber ich für eine Scheiße? Und eigentlich geht's da weiter und das sind Nebenmissionen. Oder? Und da ist mir, glaub ich, keiner bös, wenn ich da ein-, zweimal irgendwo offstream mach. Damit ich in der Steuerung drin bleib. Ich mein, wir spielen das da ja sowieso maximal einmal in der Woche, maximal alle 2 Wochen. Über den Horror-Oktober ist da wahrscheinlich auch einmal eine längere Pause drin, weil im Horror-Oktober mag ich nichts anderes spielen wie Horrorspiele. Durchgehend. Außer Call of Duty, das ganz am Schluss vom Oktober rauskommt, das ist das Einzige. Und ich glaub nicht, dass das für den Stream notwendig ist, oder? Und ich hab dazwischen ein bissel, ich kann farmen und kann die Rätsel machen und so weiter und so fort und bleib ein bissel in der Steuerung drin. Mach nur Nebenquest. Ich glaub nicht, dass das irgendjemand stört. So, dann was wir mit mir jetzt machen? Dann fahren wir mir jetzt da runter. Das kann ich nicht markieren, oder wie? Doch, das wird mir automatisch angezeigt. Hauptquest. Ja, gut. Dann gehen wir. Aber Cutscene müssen wir uns schon anschauen. So ist das nicht. Und dann werden wir uns langsam ins Bett verziehen. Wir gehen also zu Dürlin? Logisch. Die Bergbaumaschinen können auch warten. Genau, die machen wir mir später. Böbele, die machen wir mir später. Spielen wir das Spiel im Stream durch? Kai, bis jetzt? Ist das Sicherheitsbüro? Ja. Tja, das Schild da oben, das einem den Kopf einschlagen kann, deutet zumindest darauf hin. Wir unterhalten uns über dieses Thema gleich noch, wenn diese Cutscene vorbei ist und hoffentlich ein schöner Cliffhanger generiert bis Montag. Wir wollen zu Dürlin? Habt ihr einen Termin? Nein? Hatte hier jemals jemand einen Termin? Wie war's da? Willst du hier was holen, Kumpel? Glaubst du, weil du einen abgetrennten Kopf am Gürtel trägst, nehme ich vor lauter Angst Estrids Erweiterungsvorschlag an? Hm? Wir suchen einen Gefangenen Odins. Er wird in einer Mine festgehalten. Freunde meinten, du kannst helfen. Woher hast du... Ihren Kopf hast du auch damit abgetrennt, ja? Sie war meine Frau. Tynell und ich haben uns gefragt, wo sie war, nachdem unser Coup hier fehlschlug. Fehlschlug? Ja, komm, komm. Fehlschlug. Faye ist tot. Die Besten sind tot. Und die Überlebenden zahlen den Preis. Warum hast du einen Teller auf dem Kopf? Ich kann euch mit eurem Gefangenenproblem nicht helfen. Aber er weiß vielleicht, wie man Odin aufhält und Svartalfheim von den Asen befreit. Ich habe nicht vor, mich nochmal mit dem Allvater anzulegen. Wartet, bevor ihr geht. Das Viech mir hier um. Nehmt das. Was ist das? Eine Strafe. Hygieneverstoß wegen unsachgemäßen Transportes eines Kopfs, zwei Tadel für das Aussprechen des Vornamens des Allvaters und für das Versauen meines Tischs. Eine Strafe? Bezahlt, wann ihr wollt. Ja? Du kleiner fetter Geier. Raus aus meinem Büro. Was ist denn mit dem? Was meint der, wer er ist? Hallo. Was genau an „Raus aus meinem Büro“ versteht ihr nicht? Du sagtest, sie heißt Tynell? Oh, klar. Danke, schätze ich. Was ist das kleine Viech da, einen Stor ausgekackt, oder was? Die Suche nach Tyr. Durlins Büro in Richtung Hafen verlassen. Und dann? Jetzt gib mal einen Cliffhanger! Das schaut nach Cliffhanger aus. Hey, das ist keine Strafe. Nicht jetzt. Vor uns sind Feinde. Tja, Freunde der Sonne! Es wird gespeichert! Jetzt werden sich einige von euch ins Bett einschleichen. Wir unterhalten uns noch kurz drüber, wie das mit dem Spiel ablaufen wird. Was übrigens bis hierher nach einem exzellent richtig guten Spiel stinkt. Köstlich riecht. Alle, die sich nach dem Gameplay direkt immer schleichen, vielen Dank fürs Zuschauen. Nicht vergessen, Like-Button smashen. Am Montag geht's weiter. Das schaut mir nach dem nächsten Gebiet an. Mit Gegner, mit Rätsel, mit allem. Offstream, ich weiß jetzt nicht, ob ich offstream da wieder umdrehen kann. Und dann die, wie soll ich sagen, und dann die Nebenquests da machen kann. Was ich gern tät. Kurzfazit nach, wie lang haben wir jetzt gespielt? Ungefähr 3 Stunden. Brachial gute Grafik. Soundtrack, was ich bis jetzt gehört hab, war geil. Storytelling ist geil. Der Kampf mit dem Thor war geil. Der Kampf mit dem Bären war geil. Die Inszenierung ist geil. Das Spiel ist von vorn bis hinten geil. Ich komm bloß, wie immer am Anfang, mit den Kampfsystemen nicht so hundertprozentig klar. Darum muss ich das Spiel einfach, und das ist perfekt dafür, dass ich im Stream mache mer strikt die Haupthandlung und offstream mache ich alle Nebenquests. Damit ich dazwischen jeden Tag einmal so eine halbe Stunde, Stunde, hoffentlich Zeit finde zum Spielen, kommt die Steuerung besser ein und dann wird's schon. Richtig, richtig starkes Spiel. Ich muss mir halt die Elden Ring Steuerung aus mir rausprügeln. Und wenn ich mich richtig erinnert, dann war das 2021 oder so auch schon so. Was hab ich denn da davor gespielt? Was für ein Souls Game hab ich denn da davor kurz gespielt? Weiß ich nicht mehr. War's nicht sogar Elden Ring kurz vor? Nein, das war 22, wie das gekommen ist. Nein, weiß ich nicht mehr. So, wann spielen wir mit dem Spiel? Also am Montag geht auf alle Fälle nochmal eine Runde weiter. Wie immer, was wir nächsten Mittwoch dän, was dän wir nächsten Mittwoch, weiß ich noch nicht so hundertprozentig. Das entscheidet der Birger am Sonntag. Vorhin hab ich mit den Controls gebackseatet, damit du alles aus dem Kampfsystem rausholen kannst. Sorry, deswegen, alles gut, Alter. Das hat einfach nur, das merk ich dann schon, es ist nur dann Backseaten, wenn ich schon lästig bin. Ansonsten werde ich versuchen, die Tipps aufzusaugen, und ich hoff, dass das passt. Nebenquests kannst du ohne Probleme machen, denk ich mir schon. Es werden wahrscheinlich lauter so Abschnitte sein, wie jetzt zum Beispiel auch da einer, wo wir davor stehen, mit so Rätseln, mit den Runen, da kriegst du Kisten, kommen ein paar Gegner, aber es ist nicht wirklich wichtig für die Storyline. Da versammeln wir, glaub ich, nix. Und wenn irgendwas Lustiges passieren sollte, dann erzähl ich's dann. Inscryption am Mittwoch, ich weiß noch nicht. Es ist wie immer, ich hab's in den Mittwoch sogar eingeschrieben. Inscryption, jetzt schau ich's wieder an und denk mir, es ist so ein weirdes Game, Alter. Ich weiß nicht, auf was ich mich da einlasse. Mag ich da wirklich 20 Euro dafür zahlen? Ich weiß nicht. Schau mal. Und das Spiel da, das ist wahrscheinlich sogar auch wert, dass man auf 100 Prozent spielt, nicht, weil da bin ich narrisch. Aber das ist ein Spiel, das ist wert, da wo man halt Nebenmissionen macht und so weiter. Außerdem tue ich mich natürlich dann auch im Stream wahrscheinlich einfacher, weil ich die Rüstungen viel schneller ausbauen kann, mehr Schaden mache, mehr aushalte und so weiter. Und vor allem, weil ich die Steuerung in mein Muscle Memory einkriege und da brauche ich meistens so 5, 6, 7 Stunden. Und bis wir den Stream beieinander haben, das wird jetzt schwierig. So, das ist unser Winterprojekt. Ähnlich wie The Last of Us 2. The Last of Us 2 war ja auch 25 Stunden, so ist kein Schinken, ja, ist schon ein Schinken. 25 Stunden Story Game ist schon ein Schinken. Ab 25 Stunden aufwärts, finde ich. Aber den haben wir auch gespielt. Warum? Weil das Spiel brachial gut war. Und was ich da bis jetzt gesehen hab, brachial gutes Spiel. Ich denke zwar, dass für einige Zuschauer auf Dauer vielleicht ein wenig langweilig wird, weil es ist ja doch Rätsel, Prügel, Story. Und die muss schon gewaltig gut sein, damit das immer so bleibt. Und ja, da bin ich schon einmal angepimmelt worden, so von wegen, ja, du sagst, du machst es bloß, weil es ein Hobby ist. Es ist ja immer noch so. Aber mir ist schon auch nicht ganz unwichtig, auf was die Leute Bock haben. Ja? Es sind da Leute da, die donaten da einer wie der Herbert zum Beispiel, oder der Gurkel, oder der Herr Koller, oder der Philipp, oder der Florian, den ich übersehen hab. Grüß dich zurück, oder ich hoff, du bist noch da, oder der Mauling, oder der Goalie, oder der Maxi, oder wer auch immer. Darum schau ich natürlich, auf was haben die Leute Bock. Ja, das ist nicht nur mir, ich sitz wieder her und tu, was ich mag, sondern weißt du selber, was es ist. Ich glaub, das ist einigermaßen zum Verstehen. Und das da ist angesetzt für Wochenendprojekte. Das heißt, jetzt über den Winter, Herbst, gut, jetzt, heut war's wieder schön, aber heut haben wir nix da, das ist wurscht. Jetzt über den Winter tu ich am Wochenende nicht so viel, da sitz ich auch bloß daheim umeinander. Kommen öfters einmal wieder Freitagsstreams. Vielleicht haben auch neue Leute dabei, ich hab keine Ahnung, ich stream normalerweise jeden Montag und Mittwoch ab 8. In unserer Sprach 20 Uhr bis ungefähr 10, halb 11, manchmal 11, je nach Spiel. Und damit wir das Ding fertig kriegen, müssen wir 10, 5, 6 Wochen lang, 7 Wochen lang, jeden Montag und Mittwoch nur das da spielen. Und dann ist Weihnachten. Das kriegen wir nicht fertig. Darum wird sich das ziehen und ziehen und ziehen und am Wochenende und am Freitag stream ich einmal eine Stunde länger. Das kann man bei dem Spiel allgemein ja einmal machen, damit wir einfach auch zielstrebig einigermaßen fertig werden. Ja? Und ich glaub, dass auch die Story hauptsächlich ist das Interessante zum Zuschauen und das andere kann ich offstream machen. Frag einmal, wer neu ist. Ich weiß, wer. Lul. Wer ist neu? Aber der Horror-Oktober kommt noch. Beste Zeit. Ja. Am Anfang ist nur Hassliebe. Dann, wenn ich anfang, nach 5 Minuten ist auch nur noch Hass. So nach ein, zwei Wochen, wenn ich einigermaßen wieder dabei bin, wird's dann Hassliebe und Liebe. Und am Schluss baut's dann so ein bisschen ab. So nach drei, vier Wochen, wenn's dann das vierte, fünfte, sechste Indie-Game durch hast, wird's auch langweilig zum Zuschauen. Ja? Und dann funktioniert auch das nimmer, dass ich so der Schreck. Dann wird's künstlich und das will ich nicht. Darum bin ich sehr froh darüber, dass der Horror-Oktober ist genau perfekt, 4 Wochen lang nur Horrorscheiße und dann los. Und dann nehmen wir wieder was anderes. Außerdem kommt dann der Landi. Was soll man da machen? Da müssen wir reinschwadern. Da müssen wir reinschwadern, reingruppern, was das ist. So, jetzt mach ich da einmal schnell das Spiel. Hauptmenü. Zurückkehren, gespeichert haben wir. Da haben wir einen Haufen Tipps, wird schon passen. So, und dann tät ich sagen, Freunde der Sonne, ich bedanke mich herzlichst fürs Zugucken. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Nochmal. Und es wird immer wichtiger, es wird immer wichtiger. Je weniger Videos, das ich mach, und letztes Jahr hab ich's genau geschafft, in der letzten Season ein Video zu machen. Das war How to DayZ, das zählt nicht als Video, und das andere war How to Kurztrip. Desto wichtiger wird's, Likes smashen auf die Streams. Das bedeutet mir sehr viel. Vielen Dank an den Nachschau-Squad. Jeder Kommentar freut mich, jeder Like. Umso wichtiger wird's. Das ist einfach so. Und ich hab ehrlich gesagt nicht vor, wieder irgendwann anzufangen mit, also irgendwann vielleicht schon, um Gottes Willen, aber jetzt grad selbes Spielchen wie letztes Jahr. Wird's recht viele Videos geben? Wahrscheinlich eher nicht. So, red mer kein Kack nicht. Was weiß ich. Und wenn, dann irgendein Spontanblödsinn. Es darf sogar einen Spontanblödsinn wieder geben mit dem Flash, der in How to Kurztrip dabei war. Vielleicht passiert der über den Winter, schauen wir mal. So, und jetzt sage ich vielen Dank fürs Zuschauen. Triple F für die Moderatoren. Ich hoffe, ihr habt auch Spaß. Ihr müsst am Freitag eigentlich nicht da sein. Da haben generell nicht so viele, da waren auch 800 Leute da heute. Es waren heute auch 800 Leute da. Nice, freut mich sehr. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Danke fürs Zuschauen. Danke für die Beteiligung im Chat und an die Likes. Danke für die ganzen Donations. Das ist heute auch wieder leicht aus dem Ruder gelaufen, glaube ich, obwohl Freitag ist! Fix! Was soll das? Der Mister Vibe, ja, wenn's nur 800 sind, was tu ich da? Ja, ich hab grad überlegt, so, Moment, es waren ja doch 800. Ich hab jetzt hingeschaut, jetzt sind's bloß noch 465. Aber es ist auch halb 12. Es waren 800. Ja, 800 Prozent Zusatzwert. Danke fürs Donaten. Ich hoffe, das wird jetzt nicht falsch verstanden. Die 800 Leute sind immer noch sau viel. Am Mittwoch waren's auch 800 Leute. Was laber ich für eine Scheiße? Keine Ahnung, was mir da jetzt wieder durchs Hirn gefahren ist. Ich Affenhuhn. So. Vielen Dank für die Donations. Danke die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren halt einige dabei. Da war Mickerfreitag, Mitgliederfreitag, nicht Mickerfreitag. Ja, das ist auch ein guter Tag. Das ist ein guter Tag. Der Donnerstag ist ein bisschen der Mickerfreitag. Okay? Müssen wir einführen. Hashtag Mickerfreitag. Und dann sehen wir uns am Montag um 20 Uhr. Da geht's dann mit God of War nochmal weiter in der normalen streamgeregelten Zeit und ab dann erst wieder, wenn ich freitags Streams ansag, wo wir dann 3, 4 Stunden reinzocken können. So, vielen Dank. Kuss auf die Nuss, kommen Sie gut ins Bett und ich schau jetzt noch, ob man Deluxe schreibt, Uhrzeit immer 20 Uhr. Immer um 8 Uhr auf die Nacht. Immer. Immer Montag und Mittwoch, immer Freitag, nur wenn ich's ankündig bei mir im Discord. Wer noch nicht im Discord ist, ab ins Discord. Da kommt jeden Sonntag auf die Nacht eine kleine Markierung, was wir Montag und Mittwoch spielen. Meistens eine Abwechslung von Spielen, außer es ist was anderes dran. Beim Landi wird's anders. Da werden wir 2 Wochen lang wahrscheinlich jeden Tag nur Landi spielen. Ja, da wird's dann wieder außerordentlich dumm. Dumm, lustig und gut wahrscheinlich auch wieder mal für einen Monat. Ich bin gespannt, was aus der Competitive-Geschichte wird mit dem Landi. Schauen wir mal, was sich da machen lässt. Bin ich gespannt. Schauen wir mal, aber da kümmert sich der Zukunftsbirger drum. Ich wünsche Ihnen was. Ich gehe jetzt erstmal eine rauchen und dann schaue ich, ob ich noch ein M Plus machen kann, ob von meine super heftig People noch irgendjemand übrig ist. Und dann, was machst du beruflich? Ich bin Mediengestalter, Mister Alles wird gut. Eine Mischung aus Webdev, Programmierer und Mediengestalter für Digital- und Printgeschichten. Das ist alles, was ich sag dazu. Ja, alles wird gut. Ich hoffe, Ihre Frage ist damit beantwortet. So, Like-Button nochmal schlecken und jetzt schleicht euch. Ich wünsche euch eine gute Nacht, schönes Wochenende. Sehen wir uns am Montag um 20 Uhr, wenn noch nicht im Discord ist, ab ins Discord. Und jetzt schleicht euch! Happy! Muss langen. Ah, gut Spiel, ich hab Bock auf Montag, wird gut. Bis dann, habe die Ehre. Ah, wieso muss ich da jetzt mal wieder das doppelt bestätigen, wenn ich aufhören möchte? Lass mich doch in Ruhe. Okay, tschüss. Okay, tschüss.